Starting. Wer ist das da? Mit diesem Bürostuhl? Wer das wohl ist, hä? Ich habe ein bisschen die Haare gefärbt, mir einen anderen Schnurrbart wachsen lassen. Aber kannst du bitte mal aus dem Weg gehen, wenn die Piste runter? Hui! Ah! Und somit herzlich willkommen da wieder zurück bei Abiotic Factory mit dem Howie in seinem Rollstuhl. Hallo! Er ist leider gekrüppelt, er ist jetzt mit dem Rollstuhl unterwegs, aber man soll sich ja nicht schämen. Er kann auch nicht dafür. Er ist mal ein Abenteurer gewesen und dann hat er viel ins Knie gekriegt und seither ist er jetzt auf den Rollstuhl angewiesen. Nein, nicht auf die Knie, Fatzki. Mein Becken. Weißt du, ich war auf dem Planet Amazonia. Und, ouch. Und da gab es halt richtig viel Snoo-Snoo. Und bevor sie mich damit gekillt haben, durch abgenutzte Beckenknochen, bin ich noch rechtzeitig abgekommen. Wie ist das letzte Mal gewesen, wo wir gesagt haben, wir würden jetzt eine ganze Folge machen auf den Rollstuhl? Also auf den Bürostuhl. Im neuen Gebiet? Nee, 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 nee. Yay, yay. Aua. Ich hab Vorfahrt! Au. Was? Weg! Weg! Nein, also besser, wir hören auf, wo nicht alles kaputt geht. Stimmt. Ich glaube, es ist noch schon. Oh, die Couch hat ein bisschen Schaden gekriegt. Und du auch. Oh, der ist irreparabel. So ab in Laborsektor jetzt schon, oder? Ich glaub, Ja, schon ich würde sagen, nichts. jetzt gehen wir zurück, wo wir zuerst mal aufgehört haben. Ja, gang du vor. Nein, es bringt kein nichts, wenn du vorgehst. Ich würde jetzt so oder so von dem Tesla spulen wieder. Ah ja, stimmt ja, Leute. Dead counted incoming. Aber Ihr könnt mal zählen, wie häufig Fatzki wieder stirbt. Oh, aber er hat aber da so ein Alien-Viech auch wieder gekillt. Und ich habe wieder keinen einzigen Schaden bekommen. Ich check die Dinge nicht. Manchmal schießen sie auch mega oft. Eben vom Intervall her. Oder jetzt bei dir irgendwie gar nicht, bei mir dafür. Oder der Schalter, der irgendwie funktioniert und doch nicht. Da weiß ich jetzt absolut gar nicht. Wollen wir noch ein paar Soldaten killen? Ja, müsste man eigentlich auch. Wegen den Stirnlampen. Weil hier sind es ja Dinge. drei. Hier links ist einer und da sind ja zwei in der Mitte und natürlich der Scharfschütze oben. Ja. Also man kann, glaub ich, schon gerade die mit. Ne. Außer Okay, halt aufpassen wegen groß Scharfschütze halt. Ja. Da greife ich mal den da unten, da links an. Da haben wir noch ein Ding. Hä? Wo ist er jetzt? Ach so. Au, ich blute! Gut, der ist schon mal down. Scheiße. Der Dings hat mich jetzt voll erwischt. Ich hab... Na toll, ich muss jedes Mal eine ganze Bandage verwenden für einmal heilen. Oh, Blutung eine. Ja. Ich meine, ich Oh bin nein. eine ganze Oh. Bandage. Gut, die sind schon mal down, jetzt nur noch das Alien-Vieh. Au, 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 au. Oh. Oh. Das ist nicht mal ein Scharfschütze, der hat ein Maschinengewehr. Ja, auch noch. Ja, scheiße, wie komme ich jetzt an dem vorbei? Oh, Okay, jetzt jetzt komme ich Munition. hier links. Rucksack lasse ich jetzt liegen. Natürlich hat jetzt gar keine die Stirnlampe. Na toll. Ich meine, wir lassen uns massakrieren für nix. Da wirft einer eine Granate. Dürfte der eigentlich auch. Jetzt nicht mal link. Ah, im Zoo. Im Zug jetzt mal Granate. Oh, Assistance! Anyone? Nicht klappt jetzt. Vergiss! Das ist scheiße. Ey, ich habe doch die Munition verwendet. Ah, da, was ist das für eine Tür eigentlich da noch? Ah, Oh, verschlossen. mich ist erwischt. Oh, zwei Teleportationsdinge gleich auf einmal. Was heißt Unsere mit den? Energie genau. Also ich muss sagen, das ist mal ein fantastischer Anfang für die Episode. Nö, gehört aber dazu. Ah, da. Ich glaube, der Lichtstrahl, den du gesehen, ist ja schon irgendein Will der tun? Gut. Ist das noch ein, Also das ist der mit dem Maschinengewehr. Vielleicht noch so ein Geschütz? Da geht's übrigens nicht weit. So, Ja, das ist also übrigens da drin noch ein Typ hier. Ja, aber Da ist irgendwie noch muss man da reinkommen. Aha. Ja, aber wahrscheinlich Aha. hier links. Warte mal kurz. Da. Gab es hier eine Tür, die wir nicht geöffnet haben? Da Warte kurz. irgendwo einer. Einfach nicht hochgehen, Fatzki. Oben ist der Scharfschütze, der killt ein Instant. Ja, schon. Übrigens, ich glaube, es wird langsam Zeit mal für den Koffer. Aha, ja, wieso nicht? Nach dem. Was das überlappen wird. Nein, wir überlappen, ja. Es ist Sport für den Koffer. Also, ich komm grad. Okay, der Typ ist gestorben. Manufaktur Westen. Ah, toll, jetzt kommt noch ein weiterer Soldat. Okay, jetzt weiß ich, wieso wir da oben nicht hochgekommen sind, wegen den Scharfschützen. Ja, da kann man auch mal Besuch abstatten irgendwie. Irgendwie durch. Muss mir jetzt dem auch kommen. Also. Hast du dich jetzt schon geheilt? Nein, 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 nein. Ich brauche ja keinen. Ich müsste theoretisch zurücklaufen zum Schlafen. Moment mal. Wo gibt es denn hier nochmals Militärmatratzen? Oder eben, sonst kannst du gerade Manufaktur West wieder spawnen. Dann kann man Ah, oh, leicht Soldat. cheaten. Gut, dann. Oh, Hat es hier ein Sofa? Ach, auch nicht. Scheiße. Aber hat jetzt Eigentlich- keiner mehr so eine dumme Stirnlampe? Oder muss man die noch irgendwie auseinander pflücken? Vielleicht hier Oh, drin. komm, das Hier war Messer nicht dabei. Egal. Ja, hier kann ich schlafen. Warte mal kurz. Das ist schon immer das Portal. Ah, das ist ja das Portal, das wir mal geöffnet haben. So, da. Technologieschrott. Was ist da eigentlich drauf? Etwas hat mich jetzt aufgeweckt, aber ich bin jetzt nicht mit. Ich kann jetzt nicht mehr instant sterben. Ja, das geht dann weg. Der tote Kopf, ja, stimmt. Okay, jetzt Äh. müssen wir jetzt einfach. Ja. Warte mal kurz. Stimmt, ich kann ja jetzt rollen. Irgendwie. Okay, Fahrzeug, wo bist du jetzt? In der Garage. Wollen wir jetzt einen Scharfschützen ausprobieren? Stapelgarage. Ja, gleich, ja. Kampfstufe 10. Stumpf. Ah, hier, stimmt, das haben wir auch noch nicht gemacht. Ja. Aber wieso jetzt keine die Lampe hat? Oder kann man da eh düscheln? Vielleicht sogar. Nein, ich glaube nicht. Beim anderen Typi vielleicht? Erst, ja, nein, das ist, glaube ich, Essens. Nein, da hat's, glaube ich, nicht so. Nope. Plastikreste. Na, aber warte mal kurz, Fatzki, jetzt weiß ich wieder, wir haben eins Dings ja nicht angeschaut. Komm mal zurück. Ja. Übrigens, wenn du jetzt auch noch hops gehst, ja. Kannst du dich hier auch hinlegen? Du Bist du gleich aufgeweckt? Ach so, ja, nein, jetzt gerade aktuell. Ja, ab, Aber gut zu hier waren wissen. wir auch beim ersten Mal, wie war, glaube ich, auch ein Soldat. Der da. Ah, ja. Ah, und da hat man ja die Kleidung gekriegt von dem Dude. Die Orange. So, gib mir jetzt deine Lampe. Nein, nicht deine Pistole. Ist auch schön, aber die Pistole braucht es Radioaktivität, okay. Und das ist eigentlich, warte mal, was ist jetzt eigentlich nochmal mit der Pistole gewesen? Hätte ich aber jetzt besser reparieren? Nein, das ist nur für Schrott. Reparieren wissen wir, glaube ich, sogar immer noch nicht. Okay, dann lass uns mal wieder runtergehen. Hier gibt es ja sonst nichts Das war Großes. das Einzige da oben. Hey. Okay, das versuchen wir mal, den Scharfschützen kalt zu machen, aber eben. Das wird ein Selbstmordkommando. Moment. Naja. Aber halt dich mal. Da ist das Vieh, Fatzki, da! Da ist es! Da? Wo? Da, hast du es gesehen? Nö. Da! Da ist einfach gespawnt! Leyak! Du siehst es nicht? War der? Nein. Ja. Ja, das Viech da! Das wir jetzt beschworen haben. War einfach da, hier! Ich sehe jetzt irgendetwas rumkrabbeln, aber das ist doch nur der Porter. Nein, es ist nicht das Ding da. Wahrscheinlich siehst du es gar nicht. Oder was ist denn Weil mit dem eigentlich? Das sind wir auch nie durch. Was? Wo? Der Lüftungsschacht. Welchen? Hinter dir. Doch, da waren wir schon ein paar Mal drin. Echt? Und die gehen auch wieder mit der Zeit zu. Ja. Also eben, dich könntest du ja sonst noch heilen, gell? Ja, bist recht rot. Ja, ich weiß, Ich ich weiß weiß, ich gar weiß. nicht, ich habe schon ein bisschen gell. Aber dass du das nicht gesehen hast, Bis erstaunlich. jetzt nicht, nein. Ah, wahrscheinlich kannst nur ich sehen, weil es eben mein Spiel ist, sozusagen. Weißt du, was ich meine? Ja, das war komisch. Aber ich glaub dir nicht. Du hast dir nur mal etwas eingebildet, wieder mal. Nee, ich hab ja nichts eingebildet, du? Ich bilde mir manche Zuschauer auch ein. Okay, das reicht Die, jetzt die mal. bei mir zuschauen. Da. Hab ich jetzt eindeutig gesehen, wie das Ding wirklich wie auf, wie soll man es sagen, dreiäugiges Dingskopf mit Tentakel, das herumschwirrt. Okay. Ich weiß wirklich nicht, was das Ding jetzt bewirken kann. Warte mal herausfinden. Noch in dieser Folge. Oder so. Oh. Spawnen die Soldaten wieder, oder? Ja, ich weiß gar nicht, jeden Tag, glaub ich schon. Aber. Achtung! Ui. Renn. Der Scharfschütze von oben, scheiße. Wenn der uns jetzt gespottet hat, dann bist du eigentlich schon ziemlich am Arsch. Weil der einzige Weg zu Was ihm die ist die eigentlich Leiter los? hier. Ja. Die hier. Ja, das schaffen wir schon. Na, dann viel Spaß, gehen wir hoch. Ja. Ich zeig dir, wie man's macht. Oh, shit. Gilt hoch, Watzki. Ha! Eiskalt abgeschossen. Oh! Schau mal, was da Was? bei uns liegt. Eine Viel Spaß Sniper. damit. Und dann Und zerbrochen. Munition. Ich habe ein zerbrochenes Schulterlicht. Also ich finde, das hat sich schon gelohnt. Genauigkeitsstufe 10. Scheiße. Ja, kannst noch nicht. Warte. Ah ja, mit dem Ich hab es Maschinengewehr brauchst du, glaub ich, auch sowas. Genauigkeitsstufe 6 habe ich jetzt. Komme ich gleich bei 7. Na ja, dann ab ins Weißt du? Lager, ab dann wenigstens schon mal gute Waffe. Ja, je nachdem, wie gut sie da in dem Spiel halt ist. Die anderen Waffen sind ja auch nur so. Naja, sag ich jetzt mal. Naja. Oh, das sind zwei. Ei. Also eine Kryobombe oder so war jetzt mal gut. Oder die haben wir, müssen mal die. Was kurz? Die haben wir jetzt nicht, oder? Wie heißt die eine Granate, wo wir noch. Wir haben doch noch Splittergranate oder sowas. Und, was darfst du? Aha. Er hat nur Biomüll gegeben. Knallkröte ist schon nur zum Ablenken. Aber irgendwas hat man so eine. Ah, da. Scherpengranate, drei Stück. Müssten wir mal machen mit der Tasse, Druckventil und der Kette. Die war jetzt gar nicht so schlecht. Was für eine Granate? Was ist das? Splitter? Ja, so eine Splittergranate. Habe ich gar nicht mehr das Rezept. Kannst du mir noch mal teilen? Doch, das müsste ich halt. Das. Aber ich kann es gerne mal teilen, klar. Ach, Scherbengranate. Entschuldigung. Ja, Okay. Ja. Ja, okay. Brauchen wir Müssen wir eigentlich Kaffeetasse. mal schauen. Vor allem jetzt weiß ich natürlich Gold wert. Okay, Fatzki, machen wir jetzt. Mal angreifen, dann einfach sie zwingen, hier vorzusprechen. Ja, vielleicht. Fatzki, du machst mir Was? voll die Schusslinie. Ach, sorry. Aber ich glaube, Sie sie ziehen kommen. sich alle zurück. Die gehen gerade runter. Hätte es jetzt gar nicht mitbekommen. Und doch jetzt drauf. Doch, sie rennen gerade runter. Ah, warte mal, können die vorne nebeneinander kommen? Nein, von da unten zumindest schon. Nein, die können höchstens von hier kommen, aber. Ja, das ist ja auch gut eigentlich. Oh, was? Ah. Headshot. Oh. Und jetzt rennt er schon wieder runter. Fatzki, pass mal auf. Aber bleib. Upsala. Hat er mich gespottet? Hä? Die Granate kann sich nicht mehr werfen. Und einer ist down, Fatzki, der ist tot. Der andere ist irgendwo jetzt ins Haus rein. Oh, was There's no war das? one here. Was? Oh, Ach. oh shit. Oh. Oh shit. Das ist ja ein Gatling oder etwas. Ups. Er kommt. Er ist da. Oh, es sind auch noch zwei. Drei. Das sind so viele. Oh, was? Super. Irgendetwas. Irgendwas. Oh, was? Da, wer kommt denn da? Kurz. Fünf, sechs Stück oder was? Find cover! What the fuck? Was haben wir jetzt da aufgeweckt? Zwei kommen immer noch hinterher. Ja, und einer ist nochmals down. Was haben wir da aufgeweckt, ey? Okay, ich blute auch aus. Ah, okay, aufgeben, ne? Ja. Aber ich weiß jetzt gar nicht, sind die jetzt schon angeschlagen? Oder sind die jetzt auch wieder regeneriert? Du, keine Ahnung. Ich frage für Aber- einen Freund. Gleich nochmal. Du Scheiße, was haben wir da angezogen, aufgeweckt, ey? Ich meine, wir haben jetzt drei. Wie viel haben wir jetzt? Oh nein, die unten sind auch noch gespawnt. Ah, Scheiße. shit. Ah, okay, nee, dann sind sie gar noch gespawnt in dieser Zeit, oder was? Das war ja mega fieses. Ah, die kommen schon da. Ah, aber vom anderen Blut her. Ah, das bist du ja. Entschuldigung. Der ist down. Hier brennt's überall. Receiving! Oh, wa. Hab es. Ich habe die Taschenlampe. Wir können also jetzt damit Stirnlampen herstellen. Ja, keine eine, ja, aber wir müssen jetzt noch zwei haben. Oh, ja, genau, ich glaub, At Motil. Das konnte ich ja nicht auch öffnen, falls ich bin ja schon vorher gestorben. Ja. Aber könnt ihr eigentlich jetzt nicht da runtersäckeln und für uns das öffnen? Da können sie doch gar nicht. Wieso? Ja, gut. Naja, aber im Griff. Aber. Find cover! Nahkampfstufe 12. Der eine down. Wo bist du jetzt? Ah, da. Da. Mit der. Und wieder einer Scheiße. down. Fatzki ist einer. Receiving. Was? Da. Your time will come. Office Auxilium. Mein Schild an, das trifft mich nur einmal. Gut, schon wieder einer down. Aber Gut. Genauigkeit 7 habe ich jetzt. Ah, ich hatte ja die Folge eher irgendwie Action, Action, Action sollte nennen, statt irgendwie T-Rex mit Tentakelarmen. Was? Hä, was? Wo ist es jetzt? Was nicht? Nein, ist nicht bei mir. Keine Ahnung, was noch immer nicht. Nein, aber ich hatte die Folge T-Rex mit Tentakelarmen genannt. Ich hatte lieber Action, Action, Action sollte nennen. Ja, aber das Ding ist einfach aufgeploppt. Plötzlich. Okay. Direkt vor mir. Aber ich glaube, wir haben wirklich jetzt vorher mega Pech gehabt, dass es so viele gewesen sind, weil wir gerade nochmal gespawnt sind. Weil ich kann mir nicht vorstellen, dass. Obwohl, es ist ja irgendwie ein Alarm. Oder ob die irgendwie einen Alarm ausgelöst haben. Oder dann alle daherkommen. Stärke gerufen. Da hat man wirklich Pech gehabt haben jetzt. Nochmal! Wie sieht das Lab aus? Kannst du nochmal den Koffer? Ja, aber das muss ich dann wieder aufladen. Ich hab den lieber jetzt schnell Ja, aber regeneriert. komisch, dass jetzt sogar ein bisschen Energie regeneriert. Oh. Ja, der kommt nicht bis hierhin. Aber siehst du, der da unten ist jetzt wieder, da oben ist der Sniper. Yeah. Oh, shit. Hat grad gehört. Ich muss warten. Komisch, der Sniper ist gar nicht da. Ja, vielleicht ist er noch in der vorhergehenden Nacht oder Tag noch grad gesehen. Hier ist auch noch ein Soldat tot. Ja, warte, ich muss schnell hinterher sneaken. Ja, danach kommt jetzt eben gleich noch diese verdammte Dingsmaschine. Da müssen wir durchrennen. Also, Fatzki? Ja. Bist du bereit? Ja. Geronimo! Kommt ja auch irgendwie noch Überzeuge für jemand anderes? Nein, aber benutze sie mal. Die kann ich doch nicht benutzen. Ah, pfui. So eigentlich nicht. Okay, hier ist ein Soldat, Fatzki. Zwei. Ich glaub, da steht da links noch einer. Wenn du aufstehst, bin jetzt nicht sicher, ob das ein Bajonett ist. Also ein Bajonett ist von einem Offizier. Ah. Headshot. Es ist eins. Oh, und jetzt noch ein. Ja, es sind zwei. Drei. Oder so. Ah. Oder wieder vier oder was weiß ich. Ich sehe auch gar nicht und schlage einfach mal wild. Wo ist jetzt der Gegner? Ah, da. Hey. Gut, shut down. Waren's das? Also das sind nicht die, was sie jetzt geholt haben. Einfach, das sind die wirklich grad ich kann nur sagen. Ich denke nur, dass die gespawnt sind grad, wie Aber viele warte mal. Folgen sie sind. 6 so. Oh, ich sehe nichts. Ja, es ist so dunkel hier. Der hat ja gar nicht gedroppt. Der hat doch ein bisschen Munition abgeschischt. Okay, jetzt ist, glaub ich, mal die Tür geöffnet. Was ist da drin? Und hier gibt's einfach ein Lager. Wow. Okay, schon so Schraubenschachtel, schön. Militärrucksack für ein bisschen Leder. Ist. Naja. Ah, hier mit der zweiten Tür. Nein. Also ich kann nichts sehen, nicht. Weiß nicht. Captain Barrett kann man nur täuschen gegen Handschuhe. Militärtechnologie, immer Pistole mitnehmen, aber keine Ahnung was. Ich habe eine Schraubenschachtel weggenommen. Aber die Typis haben wieder nichts fallen gelassen. Ja, einfach ist irgendwie in Sache reingekommen oder nein, eigentlich nicht. Oh, das ist irgendwie so ein Pfeil von dir. Ah, okay. Oh. Ja, hier. Du hast einmal ins in die Mauer geschossen. Hä? Hier unten? Was war hier unten? Glas. Ja, was Target? Wer hat mich jetzt gesehen? Hinter dir, Patzki, ist noch einer. Ich glaube, ab und zu abwarten und dann auch wirklich das Schild vorne halten, ist auch nicht schlecht. Voll gar nicht jetzt. Eieiei. Oh, ich habe keine Munition. Waffe? Scheiße. Ja, muss man die noch auseinander schlagen, dass sie noch mehr droppen? Irgendwie hat die alle fast gar nicht. Ja, aber ich habe jetzt nochmal das Licht eingesammelt. Okay, dann glaube ich nur eins, wenn man nicht alles täuscht. Ich brauchte ja irgendwie zwei, glaube ich. Ich auch immer. Ah, nein, das Rezept nicht mehr ab. Aber da Oh, eigentlich nicht. Maschinenpistole. Wie? Aber die kann ich die eigentlich schon verwenden, die Maschinenpistole? Aber erst ab 10. Ach scheiße, wieso ist denn alles immer auf Level 10? Ich habe so Ja, voll die coolen spannend. Sachen hier. Ja. Ah. Ja, aber zwei zerbrochene Schulterlichter, also entweder jetzt noch eine, bin aber nicht sicher. Oder wir haben sogar genug, aber ich glaube eine noch, müsste noch sein. Ja. Also, Also da Achtung, geht Beamer. gell? Ja, aber Ja, da, viele, oder? viele Aber das erreicht ist haben wir jetzt doch nicht. Also wieso gehen wir eigentlich hier lang? Wir müssen doch durch das Teleportationsding. Möglich. Sag mal, oder wo ist eigentlich die Questmarke? Ja, gar nicht. Finde einen Weg durch den Laborsektor, ja. Ja. Das heißt also, wir müssen jetzt hier lang. Hallo, Kleines. Ah, durch den Sicherheitssektor, oder? Nein, oder? Ja, wo bist du jetzt wieder lang? Hä? Ratzki. Hier. Hinter dir. Ja. Ist so, Sicheranzug, weiß ich gar nicht, ob ich ihn dabei hätte. Aber nicht noch irgendwo eine Ladestation? Ja, möglich. Ich finde, so etwas sollten wir wirklich auch auf der Karte auch kennzeichnen können von den Ladestationen oder sonst irgendwas. Ja. Ja, von mir aus. Das ist mir auf die Nerven. Eben das hier. Sieht reported. Genau das Ding sehe ich die ganze Zeit vor mir. Okay. Wahrscheinlich beim nächsten Mal, wenn es dunkel wird, sehe ich es wahrscheinlich wieder. Möglich. Aber ich hoffe, die muss ich nicht alleine bekämpfen. Weil okay, wo war hier noch eine Ladestation? Sorry Leute, ich muss erstmal ein bisschen nachladen hier. Das ist allen voran der Heilungskoffer. Scheiße, hat sie gar nichts. Ah, du musst den Heilungskoffer so aufladen bei einer Ladestation, oder? Hä? Warte mal kurz, ladet sich das Ding auch selbst auf? Wenn sonst wäre es jetzt noch gut, wenn eine. Ja, aber guck mal, weniger Energie. Okay, dann nehm ich nächstes Mal die Ladestation mit. Wir haben ja eine to go. Und dann behaltest du den Koffer. Ich glaube, es könnte gleich schwer sein oder so. Da geht es weiter. Ich habe keinen Plan. Von dem Ort wirklich null Idee. Ah, wahrscheinlich hier lang. Okay. Ja. Ein kleiner neuer Spot, Home-Dings war nicht schlecht. Ah ja, warte mal. Labor. Wait. Ja, doch, da sind wir noch gar nichts. Oh, was haben wir da? Oh, Kann man da fahren? Ja, kann man fahren, wenn wir mit. Z. Was? Kurzschluss? Ah, das ist das Ding, was muss man tüscheln für das? Das haben wir ja gehabt. Das kannst du also ich glaube, nein, es ist Kurzschlussset gewesen. Nein, es ist Ein komplettes Technik-Set gewesen. Oder etwas. Aber ich könnte vielleicht das Gleiche sein. Trotzdem. Weil irgendetwas anderes ist, ja. Ah, warte mal. Oh. Wieder ein Einstellungsding. Spot. Ja, warte. Hier, guck mal hier geradeaus. Die haben sogar Tiere hier eingesperrt. Scheiße. Das wird noch das Naja. Theater geben. Das ist jetzt für mich jetzt mal zuerst ein Aquarium oder so. Ja, mit lebendigen Killerfischen. Und noch schlimmer, lebendige Killertomaten. Oh, Wo ist das gesehen? Ah, im Film, oder? Angriff der Oh, Killertomaten. Schiene. Schiene. Braucht man Schiene? Nein. Oh, Lag. Ja, ab da wird man schon richtig sein, weil das heisst ja, dass wir einen Weg durch den Sektor. Tschüss, Lift. Ist das ein Lift gewesen? Ja. Heißt ja, dass man einen Weg muss durchsuchen, also wird schon irgendwo. Ja. Wie macht man das denn jetzt? Mit den großen, schönen Schalters. Scheiße, Fatzke, schau dir das mal an. Das ist ja Oh. riesig jetzt hier. Was grunzt da so? Ist das dein Magen? Bitte sag mir, dass es dein Nein, vielleicht das Ding da geradeaus. Magen ist. Ah, da haben wir eine Map, glaube ich, oder? Nein, zwar nein, doch nicht. Nein, noch nicht. Aber von hier kommt das Grunzen. Und das Stampfen. Hörst du es? Hörst du das Kannst du Stampfen? Ja, ihr habt's gehört. Ich sehe aber noch gar nichts. Hörst du das Stampfen? Es wird dich mampfen. Aha. Was? You Oh. look familiar. Ja, hallo, wer bist du denn? Oh, it's you. I came through the hole some maniac blasted in manufacturing. Obviously, I was planning on getting through the vacuum chamber to the surface elevator, but it's covered in some muck. Typical. I suppose they'll have something to deal with that in the containment block, but the place is completely locked down. Ugh, it never ends. I really need a coffee. Oh. Oh. Hacker 3, was? Speichergehäuse und Ehrensync. Bitte? Bei Ja, mir warte kann man kurz. nicht viel synchronisieren. Was? Projektionsmatrix, Quantenglas und Speicher. Okay, was ist das? Hirnsick. Was ist denn das denn? Und dafür müssen wir jetzt die Soldaten töten für ein bisschen die Gehirn. Es ist ein Gerät, das Daten von einem Hirn in einen anderen überträgt und ermöglicht, die Tagebücher, Handbucheinträge und Rezepte der Wissenschaftler zu synchronisieren. Oh mein Gott. Viel langweiliger geht's nicht, oder? Ja, es bedeutet einfach, das Gehirn. Also wenn du ein Gehirn eingibst. Glaube ich, oder? Also Ja, ich es war glaub, das der, Weil halt alle Herstellungen und so, Rezepte und so grad direkt geteilt, glaube. Also mit uns oder müssen wir das tatsächlich Nein, das mit Gehirn uns. Von anderen Leuten verwenden? Weil es hat sich gerade so ein bisschen angehört, wie zum Beispiel das von einem Bug aus, wie heißt, Starship Troopers. Ja. Speichergehäuse, ein speziell angefertigtes Speichergehäuse, das für die Herstellung von Elektronik mit Speicher benutzt wird. Aha. Jetzt so, sind das Gefängniszellen, ne? Oh. Es liegt etwas in der Luft, Fatzki. Ja, blieb jetzt da. Wenn es jetzt einen Angriff gäbe. Zum Kuckuck. Ich glaube, das ist irgendwas gigantisches Kristall gebildet. Wollen wir hier reingehen? Also da hinten muss man ja betreten inneren Flügel. Ja, die haben wir zuerst da. Irgendwie das neue Hauptort wäre mal gut, dass wir da auch noch einen haben. Wait for me. Was? Oh. Hier gibt's eine Karte. Ja, wo nichts bringt. Danke für nichts. Sicher da hinten dran, oder? Oh. Hat sich hier jemand versteckt? Weil, ich meine, hier hat doch gerade was gesprochen. Ja, ich hab mal vielleicht hinter der ganzen Kiste. Ah, scheiße, da brauche ich Hack Stufe 3 schon. Ja, genau, was ist mit dem gewesen? Muss man eh wieder Nummer 2 öffnen, warte, nehmen wir mal an. Wo haben wir das Rezept? Ah, Fatzki, das sind die zwei. Ja. Ah, das sind, glaube ich, ja, das sind die beiden im Are you Experiment. feeling alright? Ah, ja. Jackie's got us back into labs, and we have a Vier. Plan. Although it Das redet. Ey. Quite work out. Now we've got a new plan. But first, we need to get into the containment block and access our equipment. But wouldn't you know it, they've revoked our security clearance. Because who needs it during an emergency? I suppose we could head back to Office Sector, down that way, and hope Warren's got a plan to save us. But that's about as likely as Thule winning a Nobel Prize. We've got to find some other way into the containment block, or this is the end of the road. Okay. Ah, Also hier gibt's jede Menge Materialien zu sammeln. Ja, aber ich überlege grad. Are truly intriguing specimens. These priests or Eine Steckdose, wenn es da ein paar Steckdosen hat, die könnte man das als neues Lager noch machen. Also als zweites. Ah, das Stapler-Ding. Also der Buggy-Ding. Muss man auch reparieren. Entweder auch reparieren oder es repariert quasi gerade beide, ich weiß nicht. Aber eher nicht. Ja, aber jetzt mal ernst. Achtung, da kommt schon der erste Gegner. Nein. Nein. Au! Was ich an dich getroffen? Na super. Ja, du hast mich getroffen. Voll ins Bein. Ist einfach Ja, aber dem. das Areal ist riesig. Guck mal, hier fahrt sich zum Beispiel auch zwei Leiter. Hier oben und nach unten. Ja, also ich würde sagen, wir machen da auch irgendwo eine Werkbank an, weil das sieht schon nach einem Ort aus, wo man nachher öfters wird sein. Oh, Achtung, da vorne ist gleich so ein Experimentiermonster. Ich knall's mal ab. Ah ja. Ach du Scheiße. Macht aber nicht Bombe oder so. Bumm. Nicht jetzt. Ah, ich habe kein Messer, glaub mit. Hast du noch ein Messer gerade dabei? Ich habe mein Messer anscheinend, glaub, irgendwo aus Versehen reingelagert. Kondensator habe ich es bekommen. Damit zwei neue Rezepte. Ach Warte du kurz. Heilige. Fünf neue Rezepte. Mal kurz, Watzki, mach sie schnell. Elektronengranate. Oh, Was ist das hier? Elektrowerfer? Aufgeladene Kurzstreckenkanone. Scheiße, nur Kurzstrecke, aber immerhin. Ey. Dieser Vorschlaghammer. Oh, und ich habe einen Vorschlaghammer, aber das ist wahrscheinlich eine Zweihandwaffe, also dementsprechend langsam. Macht aber doch bis 60 Schaden. Okay. Explosive Patronen. Kurzschuss-Set, Fatzki. Kurzschuss-Set. Das müssen wir unbedingt herstellen. Wir brauchen unbedingt den Wagen. Das Areal ist so groß. Ja. Aber ich würde wirklich schauen, ob man da uns da kann irgendwo einnisten. Da hat es oben jetzt zumindest. Nein, ist kein Kartenplatz. Hat ja auch. Ein Steckbrett ermöglicht den Anschluss von noch mehr Geräten an eine einzige Steckdose. Aha. Na, Auch okay, nicht ist das auf die normale Steckleiste. Okay. Aber wir haben einfach die Vorschlaghammer bekommen. Das ist halt eine schwere Nahkampfwaffe. Weil wir uns jetzt wirklich mal zuerst im Büro einnisten, bevor wir so zu weit irgendwie. Naja, ich würde jetzt erstmal umschauen, vielleicht finden wir einen besseren Ort. Und ich weiß jetzt nicht, wie es mit einem zweiten Bett ist oder so. Da kannst du, glaube nicht den zweiten Spawnpunkt machen, aber. Sicherheitshandschuhe. Weil irgendwie. Wir haben natürlich gut, wenn wir jetzt sterben, haben wir halt. Ja, das war vielleicht auch gar nicht. Ah nein, das ist zu groß. Wir haben zwar jetzt immer noch das eine, aber eben, wir haben keinen ruhigen Rückzugsort zum Schlafen. Ja, ich würd das Büro vorerst jetzt mal vorschlagen. Wow! Wo bist du jetzt wieder? Ah, oben. Ich hab's gehört. Okay, das Ding ist. Und hier sind noch Soldaten. Scheiße. Okay, der macht wirklich. Auf jeden Fall keine Nahkampfwaffen gegen diese mit Dingsumhang drumherum. Also die neue Igelviecher, oder? Ja. Die machen Elektroschaden. Okay. Oh. Da unten ist ein Soldat. Ah, das ist da, wo ich vorher oben war. Ja, ich weiß nicht, Soldaten, falls die jetzt in dem Sektor auch nochmal stärker sind, würde ich vielleicht vorsichtig sein. Ja, aber warte mal kurz, gehen wir jetzt mal. Wir Da gehen haben wir jetzt erstmal, da haben wir sogar Spinte wieder. Ja. Aber suchen wir erstmal eine Basis, wo er ganz gut geeignet ist. Bisher sagst du das Büro, aber eben ist halt zu wenig Anschluss. Das, ja, klar, das kann man natürlich jetzt vor allem mit den neuen Steckleisten noch verbessern. Aber ja, hast schon recht, jetzt ist ein bisschen wenig, glaub ich. Okay, jetzt ein Kaffeeautomat. Jetzt noch ein Fernseher. Oh, da haben wir das Viech. Jetzt sehe ich es auch. Was, welches Viech? Eben, dieses Tentakelviech. Hast du es gesehen? Ja, so rötlich. Wo ist was jetzt? Hier, was Ah! bist du denn? Wieso ist jetzt der Roboter rausgekommen? Power services for today will be stopping momentarily. Pass auf, was geht dieser Sicherheitsroboter? Ja, schön. Ich habe gerade ein anderes Vieh vor mir, dem ich gerade am Wegsneaken bin. Ah, Hilfe. Nein, es ist ja gar nicht dunkel, aber es ist einfach rausgesprungen. Hä? Autsch, Okay, es ist Beinverletzung. ja undurchsichtig. Was hat's gemacht? Und irgendwie ein Leak. Habe ich jetzt das gesagt oder das Viech? Hä? Ich verstehe gerade gar Bahnhof. Und wo auch immer du jetzt wieder dich Ich bin jetzt aufhaltest. zurück am Anfang, beim Spawnpunkt. Aha. Ja, wenn ich wüsste, wo der ist, wüsste ich den. Ah, wahrscheinlich da im Office. Ich am Arsch. Also ich bin jetzt mal wieder bei den zwei Wissenschaftlern, bei den Büros. Zumindest. Das ist ja, glaub ich, eh fast schon der. Munition! Computer! Da haben wir eine Steckleiste. Da haben wir das Sofa, wenn es etwas sein müsste. Oh, ein Koffer. Wir müssen nicht, nehmen wir grad mit. Ja, es hat wirklich nur mega das Bürogebäude, aber es hat eine Steckdose. Wir können die ganzen PCs mit Batterie mittlerweile nicht mehr. Kann nicht geöffnet werden, okay. Sag Ah, da. Toilette. Das ist der Stufe 3. Ja. Ah, ich muss noch gar nicht auf die Toilette. Ach, sorry. Ich bin jetzt beim Lift, wo wir raufgekommen sind. Ah, okay, weißt du, weil du das dann. Ich habe jetzt etwas die Tür aufgemacht zum Wildlife Pens, also zum Wildgehege hier. Mann, na toll, jetzt wird's Oh da noch nein, so nein, es dunkel. gibt den blöden Roboter wieder. Ja, und es wird in dem Gebiet noch auch wieder dunkel, wo es noch geiler wird. Wahrscheinlich. Hast du einen Schuss abgegeben? Ja. Okay. Also verdammter Roboter ist die ganze Zeit hinter mir her. Und jetzt bin ich irgendwo beim Zugstation oder sonst irgendwas. Ja, da vorne ist auch etwas unterwegs, glaub. Aber hat dir das Viech Schaden gemacht? Hä? Das Tentakelviech? Nein, also es ist mir nur mega langsam hinterher gekommen. Und dann ist es verschwunden. Hat er irgendwie etwas gesagt? Fragezeichen. Lake oder Like? Nein, Sonst wirklich? weiß ich es nicht. Office. Entschuldigung. Aha. Hier ist also die Abkürzung. Okay. Ich bin jetzt bei der Kantine, wo die Kaffeemaschine und so war. Wo mich der verdammte Roboter immer abgesucht hat. Lass mir rot, das ist auch Stufe 3. Nein, Stufe 2. Doch kannst du auch noch aufmachen. Bürosektor. Warte, ich komme gleich zu dir. Ja. Weiß nicht. Na dann, Also kommst jetzt. Was bist nicht hier? Doch, Da. da oben geradeaus. Keine Ahnung, wo das anbringt uns, aber kannst du auch aufmachen. Aber trotzdem, es sah eigentlich ganz eklig aus, wie das eine ganze Zeit hinterher schlabbert. Ja. Also ich wollte jetzt nicht zu nahe ran, weil man dann schon denkt, dass es vielleicht eine ein bisschen Drei. anschaut. Ja, hoffentlich nicht. Naja, auch Stufe 2. Okay. War jetzt fast komisch gewesen, aber. Ah, wir sind ganz am Anfang, Fatzki. Weißt du noch wo? Ah, der. Oh, was war das? Da hat irgendetwas gescannt oder etwas. Was war das? Ja, guck mal da drüben. Ja. Ziemlich grün. Wir sind ganz kurz vor unserem Versteck. Ah, schau, das ist jetzt. Aber das habe ich glaube gar am Anfang gemeint, das muss man doch auch irgendwie aufkriegen. Oh, meinst du, wir können es auframmen? Ah, mit dem Ding, ja, kann sein. Es ist doch nicht. Naja, vielleicht auch da irgendeine Granate etwas. Und übrigens, der Koffer ist wieder aufgeladen. Ich weiß nicht, wie das Ganze funktioniert, aber Ja, wenn er eben nicht nach ganz Zeit, glaube ich. Ja, was machen wir jetzt? Gehen wir zurück zur Basis oder gehen wir weiter absuchen? Ja, wir können eigentlich zur Basis, weil wir haben jetzt einfach recht viel gesammelt. Klar, wir verlieren ja nichts, wenn wir sterben. Das ist ja nicht so unser Problem, aber Aber zumindest haben wir jetzt hier den Shortcut. Und eben, ich weiß jetzt nicht, eben mehrere Betten kann man glaube leider nicht machen als Spawnpunkt, weil sonst hätte ich wirklich Nein. gesagt, ja, irgendwie das zweite Bett irgendwo. Oh. Oh. Eben hat uns gesehen. Ja, das gehen wir einfach, oder? Gehen wir zuerst da wieder, oder was? Ah, er greift mich an. Ich wollte jetzt auch nicht Munition verwenden. Ah, der Ratten. Nein. Aua. Ja. Ah. Tschüss Roboter, ab zurück in dieses Körper. Also schau, da kannst du aufladen. Ah, jetzt musst du nicht mehr aufladen. Nein, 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 aber eben, das Dumme ist, der eine Roboter eben beim Gehege, der hat einfach plötzlich angefangen, lebendig zu werden. Okay. Es war nicht mal dunkel. Ja, Tesla Spur, ich sehe dich. Okay, warte mal kurz. Oh, Oh. die Lüfte fühlt sich seltsam an. Ja, Oh, Verteidigungsposten. wir müssen eh mal schauen, ist irgendetwas passiert, weil es ist ja vorher schon. Oh, das haben wir nicht daheim. Ja, aber jetzt nicht, dass das Ding kommt. So, also ich nehme mal jetzt, soll ich jetzt die Ladestation mitnehmen, aber eigentlich braucht es die ja gleich nicht. Ja, na. Also, nehme ich sie mal. Oh. Ah, die Soldaten kommen. Schwein gehabt. Ja, solange jetzt Tesla-Spulen noch halten. Aber die sind ungeschützt, also. Und vor allem, wieso weiß die Tesla-Spule nicht, wer sein Erbauer ist? Naja, du hast ja Ach, auch willst du für kein normale? Gehirn eingepflanzt. Aber ist die nicht KI gestört? Auf jeden Fall, warte mal kurz, ich werde jetzt mal hier die Lampen einstellen, also einsetzen. Ah, apropos Lampe, ja, voll. Ja, man kann es genau zwei machen. Ich stecke mal die Waffen mal hier rein. Das liegt auf der Werkbank liegt sogar das Lämpchen rum. Also muss man aber noch auch wieder aufladen. Also ob die so geil sind, weiß ich nicht. Mal schauen, ob die geil sind. Ja doch, wenigstens die ta andere Taschenlampe wahrscheinlich nicht brauchen. Ah, Moment mal. Na gut, die Suppe kann ich später noch kochen. Muss ich die jetzt auch mit muss- V A? Die muss man jetzt auch mit V A Hallo. Was habe ich jetzt hier? Kondensat und Sicherheitshandschuhe habe ich jetzt auch drin. Ja, auf der Werkbank musst du aber gut schauen, das ist noch die Taschenlampe. Also die Stirnlampe. Aber die musst du nachher auch mit V A anschauen. Aufladen schnell. Aha. Schade. Wenn wir eine richtige haben, wahrscheinlich geht's, dann muss man nicht so schnell aufladen. Also So, Ladeheck. Explosive Vorschlaghammer. Sollen wir gerade einem. Ne? Nein. Was ist das? Kondensator. Keine Ahnung. Da. Wir haben nur einen Kondensator. Das ist eben das Problem. Veredelter Kohlenstoff haben wir auch noch nicht. Oder wissen wir nicht woher, oder? Oder haben wir mal. Nein, das haben wir nicht. Oh, da muss es jedes Mal noch so Pieps ablassen. Ja, Nee. klar. Ja, ich weiß jetzt gar nicht. Ja, okay, es ist wenigstens gut, dass man mit der Taschenlampe normal kann ja nicht irgendwie eine zweite Waffe tragen, wieso auch immer. Schild und der Waffe geht. Kannst du wenigstens nicht die normale Taschenlampe da lassen, ich weiß nur nicht, ob ich oder ob ich sie gleich mitnehme. Pistole hat ja noch auch drauf. Und wenn ich noch bedenke, ich muss eigentlich so weit rennen, um danach Wasser zu holen, dann daraus Suppe zu kochen. Hier, Also hierher. da ist Kurzschluss Set, Sicherungswagen, Batterie, Heime, Druckluftkompressor kann man machen. Energiezellen hat man auch, aber der Kondensator wissen wir noch nicht woher. Schade. Steckbrett, das ist sicher mal gut, vor allem wenn man nur wenig. Das ist auch wieder mit Kondensator. Auf Toilette muss ich immer noch was nicht, ist aber ich das muss mal denn? kurz mal schlafen. Möglich den Hm. Anschluss von. Ja. Ich glaube, wir müssen noch ein paar Militärbetten noch irgendwo finden, dass wir irgendwo uns hinlegen können. Unter der Treppe links steht ja eins, aber. Ja, Ja, dann würde ich mal sagen, nehmen wir es mal mit. Ah ja, Elektrogranaten, naja, alles der blöde Kondensator. Ja, da haben wir erst ein Stück. Einmal. Hab ich. Nein, oder? Ah, ja, ist das von den. Oder ist das Teil, wo wir jetzt von der Krebs oder von den Igelviechern haben? Der neue? Ja. Aha, okay, ja, dann geht's ja. Eben nicht Nahkampf, Watzki, du musst wirklich sie abknallen. Ja. Weil wenn sie dich erwischen, stoßen sie einen elektrischen Schlag aus. Ah, meine Schrotflinte könnte jetzt die Taschenlampe machen. Nur jetzt Schrot. Ja, wieso nicht eigentlich? Das ist mal so ein Vorschlaghammer geht ja nicht, oder? Naja, stimmt ja. Scherbengranaten mache ich mal gerade mal. Ah, haben wir aber keine Einhandwaffe. Das kann man leider noch nicht machen. Explosiver Vorschlaghammer. Vorschlaghammer, Heimer, Metall, Timer, ah, und der Kondensator nochmal ein. Okay, kann man eh nicht machen. Eingabestufe 3, Projektil, da habe ich noch gar nicht von dem Zeug. Okay, Stufe 3 Hackgerät kann man noch gar nicht machen. Explosive Patrone. Explosive Patrone um Patrone. Hast du einen Schleifer hergestellt? Ja, ist neben der Werkbank rechts und Munition auch. Ich finde es, naja. Macht für mich, du hast zwar schnell, kannst noch relativ schnell schießen, aber es macht mir irgendwie zu wenig Schaden. Dabei macht es angeblich 45 Schaden. Ja. Also bei den Port Alien Viecher, weiß ich jetzt gar nicht. Das sind ein Schuss. Da. Wo rechts? Da habe ich alles so Waffen drin. Provisorisch oder verschiedene Waffen. Ja, die untere Schleife und Schleifscheibe. Da habe ich nochmal eine Sicherheitspistole. Aktenkoffer hätte ich jetzt nochmal. Soll ich jetzt anschauen, ob ich so einen Heilgerät kann machen? Nochmal. Ah nein, kann man nicht. Wegen dem Blöd mit Material. Okay, da kann ich das vorerst irgendwo lagern. Warte kurz, ich bringe hier schon die anderen Waffen rüber, die ich hier eingesammelt habe. Munition auch da rein? Ja, kommt drauf an. Oh, was? Elektrowerfer? Ja, aber er hat, glaube ich, nur kurze Reichweite. Das ist das Problem an dieser Waffe. Macht sicher viel Damage. Moment. Nur 18. Er macht weniger Damage offiziell als der Schleifer. Ah, da gibt's gar noch mal Stoff. Naja. Was ist mit Geld? Wieso habe ich jetzt Geld im Inventar? Ist das irgendwie... Ah, du beklaust die Soldaten. Gibst zu. Ja, aber Geld geht ja meistens immer aufs Konto, sag ich jetzt mal, und ich habe es aber im Inventar gehabt. Das war irgendwie komisch. Ah, das ist dein Strahlenschutzgerät. Dings. Meine habe ich ja in der Spind drin. Hier haben wir ja noch die Bienenkönigin. Wir können ja eigentlich noch eine Bienenvolk züchten, aber wir haben dafür noch nichts. 9 mm Munition brauchst du A, die noch und B, wie viel hast du davon? 9 mm? Ja, Pistole. Plus 8. Aha, ja, dann willst du etwa noch die Hälfte, ich habe 110 Schüsse. Wo hast du jetzt die winzige Zahnräder her? Von der Uhr? Ja, das ist von der Tasche nur. Ah. Okay. Nein, brauche ich es gerade nicht. Ich habe jetzt 27 Schuss mit 9 mm, 30 Schuss Schrotflinte und natürlich jetzt noch die Scheibschleife mit 38 zusätzlich. Also aktuell habe ich sehr viel Schuss mit drei verschiedenen Waffen. Okay. Und von was bin ich jetzt verstrahlt? Oder ist irgendwo da wieder Strahlung? Also ich bin nicht verstrahlt. Ich bin zwar dreckig, aber ich bin nicht verstrahlt. Weil Jodtablette bringt ja irgendwie für das gar nicht. Nein, ich gehe mich erstmal kurz waschen. Ich komme gleich wieder. Also eben, Ladestation habe ich mal mit dabei. Das mal was wäre. Ah, warte mal. Ah, stimmt. Ich hab was. Ah, das mit dem Wasser ist immer noch so ein gute. Ja. Ah, stimmt ja. Ah. Oh. Wenn du Pistole mit der Taschenlampe in der Hand hast, kannst du das Licht warm machen, dann kannst du nochmal V drücken. Dann hast du noch mehr Licht. Ja, sieht's denn furchtbar aus bei dir? Nö. Apropos, ich könnte noch meine Angel mitnehmen. Ich könnte noch ein bisschen angeln. Ja, ich setze mal an, entweder mal auch mal eine machen oder mal auch mal lernen. Jetzt nie gemacht. Okay, jetzt bin ich auf der Suche nach der Angel. Ich wüsste jetzt auch nicht genau. Die Nummer. Wir haben zu viele Kisten, zu viele Versteckmöglichkeiten. Eigentlich ist noch die Maschinenpistole, die noch. Schusswaffe hier rein. Neue Rüstung war auch mittlerweile schon fast vonnöten. Oder einfach stärkere Waffen. Ich meine, das, Also so. Ja klar, haben wir jetzt den Vorschlaghammer, aber das als bessere Waffe oder. Ja, sonst weiß ich nicht gar nicht. Ja, aber das ist mit zwei Handwaffen, weiß man ja nicht. Ja, Langsam wahrscheinlich wie die Sau, aber macht sehr viel Damage. 60. Ist das Ah, 20? ich weiß nicht, wo ich es hingetan habe. Warte mal kurz. Wurfpfeil. So, Ach komm. hab ich Ah, eine Angel her. Testen wir mal die auch. Oh, Herstellung 6. Nice. Du hast Herstellung 6. Warte mal kurz. Ja, du bist auf gleicher Stufe wie nie. Ah, Nachladen habe ich fast Stufe 9 geschafft, bin ich schon bei Stufe 10. Stufe 10, ausgezeichnet, kann ich endlich die Maschinenpistole und so. Oh, das wird ein Fest. Ah, apropos Mess, da ist. Aber das ist nicht mein Mess, das ist, glaube ich, dein Mess. Das wollte ich eigentlich auch wieder mit. Oder hast du das Messer dabei? Ich habe immer noch ein Messer dabei. Ah, okay, dann kann ich das dann. Irgendwo habe ich mich aus Versehen hingelegt. Und wahrscheinlich ist genau das. Also, Watzki, wenn du bereit bist, ich bin. Wir können wieder zurück. Ja, noch schnell Suppe mitnehmen. Schädlingssuppe. Schnell, ja, einmal gerade hintere leeren, das Zeug. Ah. Aus der Militärration kann ich übrigens auch eine Suppe zaubern. Gut, also jetzt war ich da wieder ready. Ah, es hat man dich getroffen. Haha, hat dich auch getroffen. Ja. Und schon wieder rot. Oh. Warte, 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 warte. Oh. Entschuldigung, ich muss nachladen üben. Und das Zielen. Ja, und ich wollte noch einmal Messer werfen üben. Vielleicht auch noch mal bei den kleinen Krebsviechli. Ah, jetzt ruckelt es gerade bei mir. Auch bei dem, was haben wir jetzt so gesagt, was man doch hat täuscheln? Nichts Spezielles, okay. Nein, ich glaube nicht. Also, wo haben wir jetzt nochmal aufgemacht? Also wo ist das jetzt? Hier. Ah, gerade das, okay. Vielleicht kann ich mir die 100 Folgen merken. Mal schauen. Okay, was ist denn hier oben? Die Laborator, also, ah, die Labore. Ja, da muss man, glaube ich, eh wahrscheinlich jetzt lang. Ja, nein, ja, doch. Ja, pass aber auf, hier könnte es auch gewaltig ruckeln. Ja, ich glaube, weil es immer die neue Zone ladet. Ist die Sackgasse und tote Soldaten. Aber auch nicht vor uns so tot, hä? Nee, die Nein. sind vor uns. Das ist kein gutes Zeichen. Ja, aber eben das eine Monster, das du gesehen hast. Da fragt man sich ja, was genau macht es denn? Ja, wie gesagt, ich kann nicht näher ran, weil es ist zwar nur langsam hinterhergekommen, aber vielleicht Sanity oder so, was sich beeinflusst. Keine Ahnung. Ah, wenn wir das herstellen können, oh, dann können wir aber ausprobieren, wie wir durch die Wand Ja, brechen. also, wie ist es sehen, wenn wir jetzt nochmal die. Oh, Und tot. Oh. Mit zwei Schuss. Das ist jetzt der Schleifer gewesen. Ja. Okay, bei denen ist es einfach gut, bei dem Militär ist es so überhaupt gar nicht gut gewesen. Also eben die da auseinander, ne, sagst du? Da, Der Kondensator. Ah, okay, aber den können wir, glaube ich, sogar jetzt Dings machen. Der, Ja, ich habe gerade eine Katze vor mir im Bildschirm. Hallo Katze. Hallo, Ja, Fatschke. So, warte mal. Man kann es aber nicht unterwegs craften im Monate. Warte mal. Weil sonst könnte man. Oh, Militärheini, wo ist der? Nicht bei uns gerade jetzt, oder? Da hinter der Mauer, der kann eh nix. Kuckuck. Warte, wo haben wir jetzt das Teil? Wir sollten es können herstellen, dass wir jetzt so eine Buggy können fahren, weil die restlichen Items sollten wir, habe ich gemeint, haben. Ja, schnurr, schnurr, schnurr. Technologieschrott. Komm schon, schnurr doch schon. Ich hab die Das ganze war Zeit nur. zu, hä? Und dann müssen wir noch die eine Tür noch ausprobieren mit den zwei Leitern nach oben, nach unten. Die geht übrigens auch. Doch, die geht auf. Aber das war nur. Oh. Monster da Warte, drin. warte, warte, warte. Shit. Na toll. Warte, warte, warte. Aua. Eben genau das meinte ich, Watzki. Okay, Wurfmesser braucht es vorerst noch recht viel, aber. Kondensator. Gut. Das ist unser wichtigste Item momentan. Eigentlich schon wieder halber tot. Ja. Oh, da oben ist nochmal einer. Achtung, da gibt es nochmal einen Kondensator. Ah, ich wirf's gar nicht. Ah, doch, ich wirf's doch. Es sieht nur so aus. Ah, die sind weg, wenn ich sie geworfen habe. Die. Ah, jetzt nochmal ein Messer, falls wir noch eins brauchen. Nee, aber ich nehme dann schnell einen Kaffeebecher mit, auch wenn wir bei uns gerade einen haben. Und. Ah, Ein Messer, nein. Nee. Und noch mehr Bohnen. Bratpfanne braucht man gerade auch nicht, hä? Na, höchstens, wenn wir eine neue Kochstation würde machen. Ja, stimmt, ja, da. Und der hier ist einfach plötzlich aufgesprungen. Der hier. Der hier. Da, siehst du? Da. Ah ja. Ich habe echt keine Ahnung, wieso. Was haben wir da eigentlich? Ah, kann nicht. Nur Störsignal. Hä, wieso rennt der immer jetzt mir hinterher? Boah, ist der schnell. Muss man den wieder vielleicht irgendwie weg? Aha. Boah, ist der schnell. Bei meinen Legs ist das auch nicht gerade so Oh, scheiße, der kommt jetzt mir hinterher. Ja, aber eigentlich gar nicht mal so schlecht, weil in die Richtung muss man dann eh. Wir auch mal zu dem Geschwür. Also an der Wand, nicht zu der. Ja, was mache ich denn jetzt? Wie ist das schnell, ey? Ach, da kommst du jetzt immer noch hinter dran. Ja, der rennt mir jedes Mal hinterher. Mal sehen, ob das schlau ist. Ja, kann ich so nicht mal irgendwie abfangen oder ja, vielleicht mit den. Aber für den ist so jetzt Elektro-Schrotflinte oder Werfen wahrscheinlich gut. Ich nehme mal an, alles, was so elektrisch ist für Robis gut. Hey du, er kommt jetzt mehr hinterher. Hey, aber da muss man jetzt den Roboter Kompliment machen, das ist der erste, der wirklich Intelligenz besitzt. Was war das? Ich weiß es nicht. Was hast du hier entlang geworfen? Hallo. Hab ich getroffen? Weiß nicht mehr, ja, glaub schon. Aha. Hat doch nichts dafür, wenn du jetzt beim Weg stehst. Immer im Kreis. Brumm, brumm, brumm. Epischer Bosskampf. Ey, hilf uns doch mal! Der kann wieder gut schnurren. Dem. Okay, jetzt kommt, glaub, der wieder hinterher. Gut, kann ich wenigstens ein bisschen nachladen üben. Hey, warte mal. Wir können ja vielleicht auch abschicken mit dem Lift. Es geht, glaube ich, gar nicht, oder? Ja, wenn man vielleicht rechtzeitig angeht und lockt. Hä, wieso ladet man jetzt nicht nachher? Lad jetzt nachher. Oh, nein. Jetzt wollte ich gerade runterjagen. Hi. Ja, ich glaub, bald hätte es. Wenn ich so eine Granate würde jetzt ungern nutzen. Hi. Aua. Was ist das jetzt? Ist der jetzt noch nicht down? Oh shit. Aua, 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 aua. Aber gut, muss ich, glaub, stehen bleiben zum Schlagen. Also er ist. Ah doch, er schafft's doch auch. Und jetzt ist wieder hinter mir her. Ja, jetzt wieder bei mir. Aua. Hi. Aber wie viel schluckt er denn? Einiges. Tschüss. Ah, shit. Meinst du? Es Nicht, dass er es. Nicht, dass es spawnt. Okay, wir können nicht selber abschicken. Ja. Aua. Vielleicht Hey, aber ist er von vorne Is geschützt. there a bathroom nearby? Machen wir überhaupt dem Schaden? Weiß es nicht, ehrlich gesagt. Ich suche es jetzt wieder mit der Armbrust. Ja, okay, doch, blaues Zeug fließt ja schon rum. Wenn er mal wird stillhalten. In das. Ja. Ah, oh. Ich hab mir das Bein gebrochen. Blöde Sau. Aber warte mal kurz, warte. Ausgebrochene CPU und andere Getränke. Oh. Das heißt, wir müssen ihn noch öfters besiegen. Ja. So. Ja, der Rest ist Das wir kann man mitnehmen, muss man aber nicht. Ja, so ein bisschen Metall, nur für die Reparatur. Warte mal kurz. Oh, das Rotbeeren nehme ich jetzt gar gern. Oder das Fitz. Ah. Okay, ich werde erstmal ein bisschen geheilt. Oh, Li Ahoi. Was? Oh, das ist ja nett. Ich glaube, das ist nett. Das ist nicht nett! Was? Der Dackelviech ist nicht nett. Also zu nah hat's nicht gern. Aber sonst ist es, glaube ich, macht's, glaube ich, nichts. Das ist ja fast irgendwie. Macht mir jetzt irgendwie fast leid. Aber der, jetzt Macht siehst mir du, fast leid. Tut mir fast leid. Also, aber wenn hörst so Leck, Leak oder so etwas, dann ist es in der Nähe. Aber ich glaube, es macht so lang, sobald du nicht in die Nähe gehst, macht es nichts. Aber ich habe gar nichts gesehen. Also, Warte mal, gehen wir mal kurz weiter weg, dass es sich beruhigt oder so. Weil ich Verfolgt wollte es es jetzt dich? Ungern, ich wollte es irgendwie angreifen und dann noch nicht. Verfolgt es dich? Ja. Ich sehe es gar nicht. Hä? Das heißt also, es kann nur einer von uns beiden das Ding jeweils Es sehen. Läuft genau neben dir. Ist gar nichts. Und es atmet schwer. Aber ich glaube, es ist nicht wirklich böse. Ich jetzt näher ran und deshalb jetzt. Es hat versucht, ja, ich sage jetzt mal, zu kommunizieren mit mir. Warte mal, ist jetzt weg. Ich glaube, es kann jeweils nur einer von uns das sehen. Ja, aber das ist ja auch noch fast ein faszinierender Gegner, Fatzki, ja? Ja, also wie gesagt, ich könnte es angreifen und wahrscheinlich kann man es auch killen, aber es kommt mir jetzt nicht bösartig über. Deshalb wollte ich es jetzt mal zuerst Auf jeden Fall, wo bist du jetzt? Wieder zurücklaufen, aber ja, ich glaube, es ist eh jetzt weg. Also es spawnt nachher, also es tut Ja, komm nachher auch wieder. wieder auflösen. Oh, ich muss kacken. Komm zu mir. Ja, ich komme. Ich glaube zumindest. Nein, du gehst wieder falsch rum. Fatzki, zurück. Darum. Ja, richtig. Okay, hier lang. Also du, wie gesagt, wenn sobald irgendwie steht, like, leak, luck oder irgend so etwas, dann ist es bei dir. Aber ich würde, und wenn man jetzt näher rangeht, bleibt es einfach bei dir stehen. Oh, Macht aber interessant. nichts. Hä, aber wirklich, Fatzki, das Ding ist jetzt gigantisch. Ich meine, was wir jetzt hinter uns haben, das war eigentlich gerade so ein Geplänkel. Hast du mal zu dem Schließmuskel an? Na, willst du? They destroyed it. Dr. Newman. Mal mit der Pistole, naja, muss jetzt auch nicht mitnehmen. The Darklings. The core of our perforation research Ja, das sind Schutzschilder, gar keine Wasser. Was. I'd heard rumors of a threat. There are always rumors. But this Power is services insane. For today will be stopping They momentarily. killed everyone, Have any then specimens removed the outside of lens. containment, return them Without it, how are we supposed to control the portals? effective They could Aha. appear anywhere, connect to anything. Do they realize what they've done? Ich glaube, ja. Was war jetzt genau? Ich weiß jetzt nicht ganz. Wegen der schwarzen Linse, die sie hier eingesetzt haben, konnten sie die Portale kontrollieren. Aber jetzt haben sie die weggemacht. Jetzt hat sie jeweils Aber Schutzanzug. dir ist schon aufgefallen, dass das. Sorry, ja. 5, 3. Dir ist schon aufgefallen, dass das gerade gleich aussieht wie das in der einen Zelle, wo kristallisiert worden ist. Ja, Da habe ich übrigens auch wieder so einen Roboter, bevor der auch wieder kommt. Ja, Ich wollte mal, denke, besser nicht in die Nähe, da brauchen wir ein paar Verteidigungsmaschinen. Gehen wir gleich zu dem Schließmuskel. Ja, Apropos komm ich gleich mit. Schließmuskel, ich muss mal Toilet, also nicht in real, da im Spiel. Oh, bitte nicht. Aber da ist etwas zum Melden, das ist wieder zum Hacken dann. Ey, Wahrscheinlich aber, 3. Ja, wahrscheinlich. Wenn jetzt gerade vier. Nein, Stufe 3, da können wir nicht rein. Ja, vielleicht gut. Netz erfordert starke chemische Verbrennung. Betritt Ah. den inneren Flügel, das ist gerade da, hä? Da, wo ist das? Haben wir so eine Art chemische Granate oder so irgendetwas? Chemisch, nein, elektrisch haben wir jetzt. Was Eis macht, oder Kälteschaden, Elektroschaden und Splitter. Oh. Oh. Der Robi wird jetzt. Ah ja, jetzt kommt Fahrdruck, stimmt. Nicht nur Robby, wir müssen auch nicht vergessen, dass das. Oh, hi. Du kannst dich nicht mehr verstecken. Autsch. Wieso Aha. Ah, Ah, gut, der Pulverkristall ist eigentlich bis jetzt. Ah, Da ist noch ein anderer Militär ein. Ich glaube, die sind ja auch ein paar stärker. Der hat sogar jetzt eine andere Rüstung. Scheiße. Im mal an, das ist auch noch einiges stärker. Plastikeimer ein bisschen. Der Robi dort hinten ist natürlich jetzt auch wieder aktiv. Ja, ehrlich gesagt weiß ich jetzt auch nicht genau. Lass mal einmal austrinken. Ah, hinter ihm läuft ja auch noch ein Professor. Also ein von unseren Kollegen. Okay, wir können also da noch nicht rein. Da oben, wenn jetzt. Da jetzt alles halt, da oben rechts muss man wahrscheinlich irgendwie ahnen. Oder oben links. Weil das ist ja alles so verbunden mit den Kabeln. Sogar hoch. Watzki, guck mal hier. Ja. Hier die Maschine, dann können wir hier rüber sliden, dann dort rüber sliden, hier nach unten. Also muss man da hinten rauf, weil da kommst du da durch und dann rechts hinten und da von rechts oben kommst du nur eigentlich Wo wieder bist ab. Ja, eigentlich wieder mit der Maschine. Muss man irgendwo dort hinten rein. Dort. Ich glaube, das wird aber erst passieren, wenn wir die Linse haben. Ja, kann sein. Nein, warte mal kurz, Watzki, siehst du da drüben, da links? Da oben. Was Seil angeht, oder was meinst du jetzt? Da müssen wir aber in die höhere Ebene. Ich glaube einfach nur da rechts hinten oder nicht? Na eben, geht doch nicht. Das ist ja Sackgasse. Ja, gerne anschauen, aber hier ist Sackgasse. Ja, aber da hinten doch nicht. Oder Wo? doch? Beim Robby vorbei. Apropos Roboter, der macht auch irgendwie wieder etwas. Was macht der da? Sucht irgendetwas. Das ist doch auch eine Sackgasse gewesen. Ah nein, da ist ja nur rundum gegangen. Vorher gerade daher gekommen. Ah! Ah, dann bin ich gleich ins Loch. Ja, wo bist du jetzt? Dort, wo der Roboter rumläuft. Also beim Schließmuskel. Also da. Hä? Wo bist du? Da, okay. Wirklich, also sie haben schon ein paar Updates gemacht, aber trotzdem, man muss sich irgendwie besser miteinander sehen können, wo die eigenen Mitspieler Das ist. sowieso. Das. Weiß ich nicht, ob du vielleicht sogar irgendwo einstellen könntest, aber die Ja, ich glaub, das Einstellung kann ich selber auch noch nicht gesehen haben. Man kann es, glaube ich, nicht einstellen, das war gar nichts. Aber das ist wirklich völlig lächerlich, dass man die anderen nicht. Weil manchmal ist wirklich nur so eine Ecke und dann hat es noch eine andere Abzweig und schon kannst du vergessen, dass du einander wieder findest. Okay, jetzt möchte ich aber gerne nochmal der eine, Oh, aber wo war das okay. Ding jetzt nochmal? Was suchst du jetzt genau? Ich weiß jetzt gar nicht auch grad. Ah, du machst jetzt das Auto. No. Ah, hier links, Oh. Watzki. Ups. Oh. Ah. Da ist schon noch so eine. Wie heißen die Viecher, die dich dran ziehen? Karbunkel. Karbunkel. As we dispatch our TR teams to further regions of Antiverse 2, they return with new specimens, Was ist da oben noch? variations of a few basic forms. When introduced to the gate facility, these organisms continue to evolve rapidly. Blödes Mistvieh! Ich glaube, irgendetwas, was sich erschreckt. Ja, das ist einfach plötzlich vor mir aufgeploppt. Remains to be seen. Okay, ja, ich habe nichts Interessantes. Okay. Dann mal da rum. Weiße Maske braucht man jetzt aktuell, glaube ich, nicht. Höchstens müsste wir wieder etwas Neues herstellen. Da unten. Ah, ich hab keinen Platz mehr für die Ketten hier. Okay, Was, kannst du die Ketten nehmen? Ja, gleich. Da unten sind übrigens auch wieder Hunde und die sind violett. Und ich glaube, die sind auch nochmal anders. Oh. Pits Cola, Durstwert, aber es ist radioaktiv verstrahlt. Was für Kette kannst du nicht mit? Ah, die da. Ja. Hab. Lauch muss jetzt nicht unbedingt. Eine seltsame Limonade aus einem seltsamen Automaten. Okay. Ja, aber das es ist eben verstrahlt. Trink es jetzt einfach mal. Ja, was soll schon passieren? Du hältst mehr Nährwert aus Automaten. Hey, Fatzki, da unten, das ist ein verbesserter Hund, oder? Der ist Ja. doch gemeint. Ja. If I don't go soon, horrible things Und will da muss man alles jetzt an. Oh ja, da gibt's Oh. jede Menge. Ratte tut, naja, Ratten. Ah, da hat's aber auch noch ein Alien. Ah. Ding. Komm her. Amboss, weiße Maske. Saatgut. Was rennt der jetzt rum? Der Rattenfänger. Das Alien-Getreide jetzt da oben noch liegen. Nehmen wir mal mit. Also ich kann einsammeln. Warte mal kurz, was ist hier? Schmiedhandschuhe brauchen wir gerade nicht. Ah, ist ja nix. Nein. Auch noch Rattenfänger unterwegs. Da kann man. Ah. Nein, kann man nicht, aber das ist trotzdem ein Gitter irgendwie. Ah, ein Antilichtsamen. Oh, brauchst du Samen? Ja, man kann sicher mal sammeln und mitnehmen, aber irgendwie auch nicht so wirklich. Das We musst du haven't ja yet dann machen. captured a complete specimen of 139. Dr. Thule took a sample of its Ah, ich möchte nicht den Schlauch. raised more questions than Da haben wir answers. noch Pilze zum etwas zu holen. 139 appears primarily to be a host. Ja, aber ich habe hier Munition liegen, kann es nicht nehmen, weil der blöde Schlauch im Weg ist. So. Was ist das denn? Hoch und runter. Ah, Emoji. So, einen Moment, muss schnell Trinken auffüllen, nachfüllen. Ah, wir sind wieder zurück, Watzki. Zurück hoch. Wenn du siehst, dann weißt du's. Jetzt ein anderer Sektor, wo wir jetzt die Werkbank haben, wäre auch mal schon fast gut, wenn wir. Oder ja, je nachdem gibt es ja die Tramstationen. Hat eigentlich in dem Abschnitt irgendwo mal eine Toilette? Das ist ja noch gar nichts gesehen. Okay. Hast du jetzt mit dem? Nein, This das is ist auch Dr. nichts Derek Neues. Mance. When I visited Dr. Stern's laboratory today, he was acting oddly, even by his standards. Da will ich jetzt He nicht was extremely runterspringen. agitated, speaking too fast to follow. And I saw the empty can from IS-53. Kommt auch nicht hoch. Du Would have wirst thought a hier man of Dr. hochgehen. Stern's apparent intelligence would know better than to Oh, imbibe Inventar beverages voll. from a Naja. dispenser that appeared literally from Na, jedenfalls, Watzki, wenn wir das hier rüberspringen könnten, da gibt's noch hier eine Leiter. I will be pushing Anderson to review the protocols that allow such a device to sit in an open hallway. Sicherheits... Was? Einschluss, Handschuhe. Sind die noch besser als die Forge? Nein. So, ich muss mal mit, dann machen wir das da schnell weg. Dann können wir die mitnehmen. Oh, Bohnen wieder. Ah, Rüstung 1, okay. Ah, Salz. Auch nicht schlecht. Geigenzelle ist auch egal. Was haben wir da? Oh, da haben wir noch Auch nochmal einen Shortcut aufmachen oder etwas. Oh, vielleicht ist es aber gar nicht gut. Ich glaube, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Das ist doch gar nicht gut. So. Das ist gut. Okay. Oh, wir Dann. Sind jetzt hier unten, Fatzki, wo der Hund ist. Auf jeden Fall sind noch Säcke mit Erde. Ja, kann ich jetzt mal noch liegen lassen. Aber mit so den Spins könnte sogar auch fast ein Hauptort. Ja, nein, da jetzt gar nicht zum Ausschließen. Da oben? Nein, auch nicht wirklich. Selbst wenn, wir hätten hier gar keine Möglichkeit für Verteidigung und so. Wie viel Geld habe ich jetzt? 72 Dollar. Okay. 73, ich bin reich, Fatzki, reich, sage ich. Oh, hier ist noch eine Kette. Ja, Achtung, da rechts hinten jetzt. Also bei mir rechts. Das Hundi. Ja, was meinst du, wenn mit dem begrüßen? Oh. Okay, Ups. hat er nicht mehr aus zumindest, aber vielleicht macht es mehr Schaden oder was auch immer. Und was droppen der Schönes? Ah, da ist noch nicht deine Scheibe. Ja, aber kurz, danke. Oh, was? Oh, Was? Da Milchbeutel? Oh, weiße Niederfetzen. Fahrt und jetzt. Nein. Ich kann jetzt momentan nichts mitnehmen, höchstens ich etwas Wo ist das wegschmeißen. Also konsumieren vielleicht. Ich muss unbedingt immer noch auf die Toilette. Ein Karbunkel, ja. Muss man jetzt bald schon. Ah, schau, da hat auch so die. Ja, Karbunkel. Aber auch wieder die beste andere Farbvariationen davon. Ah, das ist jetzt hinten. Ja, da vorne ist auch Nummer 1. Den Sauschädel bringt gar nichts. Oh, das ist mit Säure. Die Ah. rennen jetzt nicht mehr einer ab. Die schießen. Aua, mit Säure. Mal kurz, ich mache noch schnell den hier kalt. Ja. Da kann man auch wieder irgendwo hoch. Exit. Oh, Ey, wie ein Skorpion. Ja. Auf jeden Fall, ich habe noch ein paar Rezepte bekommen, weil ich ja eben jetzt die Milchbeutel genommen habe. Ja, das Rezept habe ich gleich, aber ohne dass es. Aua. Ja. Ja. Da kann man auch noch irgendwie hochspringen. Oh, was kommt rum? Oh ne, das ist das Nest von diesen Hunden, glaube Nee, weil dort habe ich eben gesehen, dass da noch irgendeine Leiter geht. Also eine Leiter gibt nach oben. Ich. Ja, habe ich jetzt vorher auch mal gesehen, aber. Okay, das bringt glaub, gar nicht aus, das bisschen Ah. gut. Und Okay, das ist hier. Okay, ich hätte da über. Ne, ich glaube nicht über. Oh, ich hätte noch eine Rampe dabei übrigens, was man braucht. Aber was ist das für ein Nest da hinten? Ich glaube, das ist von Wo? den Hunden. Hinter der. Bei mir. Könnte sein. Okay, kommt. Eins hast du auch gut. Ah, Gut, schon mal gut, dass sie nicht viel aushalten, die Hundeviecher. Naja, irgendwie, es hat nur eine Höhle. Naja, ist nichts Spezielles. Okay. Aber Aber erstmal mit aufgeladen. Das ist auch irgendwelche Tanks, aber kann auch nicht machen. Ja, da muss es doch auch in dem Sektor ein Toilette irgendwo geben, wenn es schon Spins hat. So, ich muss kurz schnell rumschauen. Ich habe jetzt keinen Bock wegen dem zu sterben. Also muss man jetzt in dem Sektor extra Toiletten herstellen. Einmal schnell. Ja, ansonsten muss man wirklich eine provisorische machen. Ah, okay. Ups. Ja, macht schon irgendwo Sinn, dass die überhaupt einen Nutzer hat, aber kannst mir ja nicht sagen, dass der ganze Gebiet nicht hat. Was? Wildlife Pants mit dem. Oh. Da ist wieder zu der Lift, okay. Das ist wieder der Abschnitt. Bürogebäude, weißt du, Bürogebäude und alles, aber doch hat mir das repariert. Ja, eigentlich hat mir, warte mal, wo jetzt? Was braucht man für eine Werkbank? Kann man überhaupt eine Werkbank noch machen? Werkbank. Klebeband 4, Stromversorgungseinheit und ein Rohr. Shit. Okay, das ist schon kein Problem. Die Sicherheitseinheit, Dingens da. Und könnte man da im Büro auch ein paar Sachen lagern oder sonst etwas und dann genau mal die Kurzschlussset herstellen. Ich würde jetzt wirklich versuchen, eine Werkbank da im Büro aufzustellen. Und Koffer hat es Oh, übrigens auch überall noch. So, aber Toilette. Ah, ich habe die Toiletten gefunden. Na super. Und du bist. Beim Aquarium. Wer oder was ist für dich jetzt das Aquarium? Ja, was wohl? Mit all den Unterwasserlebewesen. So, jetzt bist du mal tot. Oh. Ah, kannst Komm, du Sand. bitte aufhören, herumzuspringen? Ich hoffe, es gibt jetzt nicht an. Ich bin gerade am einem Computer mit. Ah, da sind wir. Braucht es das? Tramstation Override. Oh, da habe ich auch noch mal etwas zum Aufmachen. Das nehme ich mal Ah. schnell. Ja, jetzt bin ich am Sterben, weil kacken. Ja, da kommen wir wieder zurück am Anfang. Oh, shit. Zum Lift. Ja, ich habe gerade andere. Aha, jetzt habe ich da aufgemacht. Okay, ah, wie interessant. Okay, ich würde es wahrscheinlich nicht mal schaffen in 30 Sekunden. Vor allem, wenn ich mir jetzt wahrscheinlich noch falsch renne. Naja, es wird, glaub, also der Spawnpunkt ist schon auch irgendwo da gewesen. Nein, 20 Sekunden schaffe ich. Vor allem habe ich eh keine Orientierung an dem Ort. Doch, Lift wäre jetzt, aber 12, 11, 9. Ach, Fatzki hat sich zu Tode geschissen. An Darmverstopfung. Hey, bist du jetzt wieder gespawnt? Ach, egal. Oh, was? Bekommst du sogar noch einen Erfolg, wenn. Ja, jetzt. Ich habe einfach nur mal ein Häufchen gemacht. Wirklich? Okay, da muss ich mich auch mal einkacken. Aber ich muss, glaub, trotzdem. Es zeigt mir immer noch. Ah nein, ich stink, glaub, jetzt einfach. Aber ich glaub, Auf jeden Fall, ich habe jetzt hier die Toiletten gefunden. Ist das das Aquarium, wo du gemeint hast? Also beim Schließmuskel in der Nähe. Nein. Hä? Nicht der Schließmuskel, das Aquarium, Also ich bin jetzt beim Lift. wo uns ja das Ding, ja der Roboter verfolgt hat. Apropos Lift. Moment, ist das der Lift? Beim Speicherpunkt. Das ist der Lift. Da geht's ja auch noch mega offen. Kann man weiter offen mit dem Lift? Ich glaube, das Aber müssen wir erst freischalten. Wir haben jetzt bis jetzt nur einmal geklickt. Ah. Warte mal, du hast Ah, jetzt. Warte mal, du hast den Lift runtergerufen. Ich bin jetzt oben drauf. Ah, schau mal oben drauf. Warte, Hallo. hier unten bin ich. Komm mal runter. Nein, jetzt lass mal hoch. Weil da bin ich ja ein Stock weg, wahrscheinlich jetzt so weiter oben. Nein, es langt. Ja, okay, mit einer Rampe könnte es lang, aber sonst reicht es genau nicht. Ja, aber ich glaube, das wäre gecheatet. Und kannst du jetzt weiter rauffahren? Wie denn? Ich bin doch hier unten. Aha, ja, stimmt. Dann lass runter. Es kommt mir jetzt Ah. gerade ein bisschen vor wie beim, weißt du noch, mit dem Lift. Ich muss wieder zurücklaufen. Wo ging es jetzt noch mal lang? Da lang. Aha, kannst du nicht auf den drauf. Nein, ich bin ja kurz weggegangen. Ach so. Hä, aber da kann ich ja jetzt auch den Lift rufen. So, bist du jetzt unten? Nein, aber warte mal, bleib drin. Okay, ich muss mich also auch einkacken. Hä? Oh, riechst du es? Riechst du es? Ja. Absolut. Ob du es riechen kannst? Ah. Aber ja, jetzt. Aha, du wolltest jetzt mir die Toilette zeigen. Natürlich, ich muss mich auch waschen. Und hier ist das Aquarium. Also, ah ja. Bin bis jetzt hier noch gar nichts. Ein paar Viecher, die du zerlegen kannst. Oder hab ich das? Ah, ich hab's auch noch. Okay. Da ist noch eine Schiebe drin. Ah, jetzt ist glaub ich weg. Weiß jetzt. Einfach nicht zu nah an dem. Ah ja, der Toilet. Wo war noch eins da? Man oder Woman? Ich muss ja Woman. Ich bin Woman. Spielt doch keine Rolle. Ah, ich muss gar nicht, weil ich mich reingekackt habe. Okay, dann wasche ich mich jetzt. Aber stell dir mal vor, wenn das Monster hier kommen würde. Weißt du, das Tentakelmonster. Und eben, Fatzki, für hier brauchen wir dann eine Haltestellenschlüssel. Ja, wieder, okay. Moment, aber ist es ein anderer? Oder wird der gleiche? Override. Keine Ahnung, ich glaube, es ist das gleiche. Oh, Aber was ist wieder das hier los? Das. Warte, ich stelle mir kurz was her. Ah, hätte ja die Minispiele muss ich drin hello, wenn sie Spaß machen. Ja, natürlich. Ich mag die Karbunkel. Minispiele. So, Rede nicht so schnell, schlecht über die Minispiele. Aber Ah, auf eine Art ist gut, dass wir noch das violette Licht haben. Weil jetzt habe ich genau noch den Lichtschweif gesehen gehabt. Wieso ist das so irgendwie komisch portioniert? Aha. Moment, aber das sieht auch nicht schlecht aus. Aua. Es hat noch ein zweites. Ah, okay. Da links hat's noch eins. Oh, was ist das für eine Gasmaske denn? Bei dir? Labormaske. Warte mal kurz. Muss ich auch mal kurz einverleiben. Aber was lege ich jetzt weg? Was? Arterit. Okay. Dumm. Hier ist eine Labormaske. Gelbe Farbe. Und was? Pluto-Schlüssel. Okay. Den anderen Monitore da, hä? Oh. Boah, haltet ihr was aus, ey. Aber außer, dass es jetzt so Gegner-Dudes hat. Warte mal. Da hat man. Steckdose. Dr. Derek Vance reporting. Wenn's da einmal eine Steckdose, da einmal eine Steckdose. From the targeted subject arrests 091's Ja, da hat schon mal einiges hat Steckdosen zumindest. Ja, aber hier spawnen noch Monster, das ist eben das Problem. Ja, das ist das Einzige gerade. Aber da kann man so eine Tesla-Spule. Nein, We dosed Dr. Stern with a CNS to keep him awake, but he has to sleep at some point. And then, well, we're not entirely sure. Antithermit. Was ist denn das? Eine Sprengladung, die aus außerirdischen Substanzen hergestellt wird. Die komplette Anzüge und so. Aber trotzdem, wie ist das jetzt der ganze Areal hier? Oh, ich habe schon irgendwie. Das kommt mir schon in einen Hauptort über. Das ist nur Rüstung 2, das bringt ja auch einen Schwachsinn. Das ist ja das genau gleiche, einfach in anderer Farbe. Aber das Problem ist jetzt Monster, die werden uns jedes Mal unsere Ausrüstung angreifen. Ja, okay, das stimmt da hinten halt. Müssen wir irgendwie entweder im Zaun halten können. Ja, wenn die da hier drin spawnen, bringt das Oder ja dann gar wirklich eher im Büro und dann dafür muss man mit einer Steckleiste arbeiten. Und Batterie, ja. Aber sonst. Oh, Aktenkoffer. Ja. Ich glaube nur mit, ja, oder? Ja, ich bin aber immer die ganze Zeit voll. Ja, aber deshalb überlegen wir gerade gleich irgendwo, entweder jetzt hier noch etwas zu machen mit Werkbank oder eben jetzt so beim Büro und irgendeine Kiste. Oder halt wieder langsam schon wieder zurück zum Ding. Ich glaube, langsam eh schon wieder fertig für heute. Weil theoretisch, der Weg ist ja eigentlich gar nicht so weit. Das einzige Problem ist das Orientieren. Ja, das ist bei mir schon mal ganz verloren. Eben, oder, weil wenn wir Werkbank hätten, könnten wir jetzt eh schon mal gerade den Stationsschlüssel machen, also Tramschlüssel machen und das für den Gabelstapler oder was es ist, kann man ja eh auch gerade machen. Oh, da haben wir mit meinem Viech. Lejak. Lejak. Ja, das heißt Lejak, ja. Okay, bist und du ich jetzt? kann und es ist wieder weg. Wo bist du jetzt? Oben oder unten? Unten. Im Aquarium unten. Ach, die scheiß Dinge spawnen einfach immer wieder zu früh. Oh. Oh. Roboter gegen Elektroviech. Oh. Aber jetzt, Ja, glaube ich, jetzt haben wir alles untersucht, was jetzt zu untersuchen Monosilo. Ja, aber eben, betritt den inneren Flügel ist ja immer noch. Also müssen wir eigentlich noch nicht so richtig. Okay, das Gute ist, wir haben ja den Respawn-Punkt da. Was ist eigentlich der Abschnitt mit dem Militärding? Da sind wir auch noch zu wenig gewesen. Warte mal kurz, kann ich das Ding jetzt... Wir müssen ja da, nach da drüben. Ist das eigentlich safe? Und da hat man übrigens so Militärbette, wo man eh immer noch. Fatzki, du kannst deine Exkremente bitte nächstes Mal einpacken. Er ist tot. Okay. Nö, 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 nö. Baustellenleuchte könnte man sogar mitnehmen. Weil leider kein Platz, aber auch nicht so dumm. Ja, auf jeden Fall, Fatzki, dort, wo du hingekackt hast, das ist unser Ziel. Wir müssen zum inneren Flügel. Ja. Aber wie kommen wir denn da durch? Einfach, ja, weiß nicht. Also ich bin jetzt ganz hinter beim Checkpoint. Das ist ja ein Militärabschnitt. Warte mal kurz, ich komme gleich runter. Ich komme gleich mit dem Fahrstuhl. Ah, du bist grad schon da. Ah, hallo. Ah, jetzt der Weg noch aufgenommen. Ah, der habe ich schon aufgemacht. Ach, da ist ja auch noch interessant, glaub. Nein, nein, Da da habe ich könnte schon auch ein bisschen noch Dann der Dude. Und eben da die könntest du mitnehmen, aber Baustellenleuchter bringt jetzt auch nicht viel. Aber Dass es da jetzt auch keine Steckdose hat, sonst war's ja gar nicht so schlecht. Ja. Hier hat's eine Steckdose. Da ist alles mit Militär, mit Jeeps zugemüllt. Hier ist eine zweite Steckdose. Ah, da hat es auch noch eine kleine Toilette. Übrigens. Also das sind jetzt zwei Steckdosen hier, Fatzki. Da eine an der Wand und hier Ah, eine ja, im Zelt. Ah, und Computer bist du gesehen? Da war noch. Ja. Bei der drei. Aber sonst hat sie nichts. Ja, weißt du, es langt ja nur eine Werkbank vielleicht und eine große oder kleine Kiste, wo man mal halt einfach Und vorerst jetzt noch mal ein. alles. Jetzt noch eine. Na gut, wir müssen auch einen Kochherd herstellen, weil wir nötig, falls wir was kochen müssen. Da kann man auch die schon mal die Gate Security Cards reparieren. Aber Milchbeutel brauche ich auch für Suppe. Wirklich? Klebeband, Stromversorgungseinheit und I believe I oh, need to defecate. Bist du jetzt auch am Einschissen, oder was? Defekieren. Ja, ich mache ja auch gleich in die Hose, du musst immer pennen. Ach, da kann ich ja gerade da. Hey. Wo war das jetzt gerade? Oh, wo geht's da noch hin? Ah, noch hoch. Also theoretisch ja, hier gibt's keine Gegner. Ja, also ich würde schon fast sagen, dass man, also ich muss ja nicht die Basis, gerade neue Basis sein, aber einfach mal kurzes Zwischenlager, sag ich jetzt mal. Einfach mal für Reparatur, Lager und eben Kochen wäre natürlich auch nicht schlecht. Voll. Wieso bin ich immer noch verstrahlt? Ich hab doch gar nicht dabei, wo verstrahlt ist. Ich bin auch verstrahlt. Aber Ah, ich muss jetzt Klebeband, oh, ich muss das Rezept mal abpinnen. Klebeband, die Rohre und die Gehäuse, also mit einem eh ein paar PCs zerschlagen. Haben wir da auch irgendwo ein kleines Lager, also ein Spind oder etwas? Damit ich mal mein Zeug jetzt vorerst durchlagere. Ja, okay, da haben wir den Respawn-Punkt. Das ist ja auch gut, braucht man auch kein Bett. Weil Respawn-Punkt hat man gerade da. Da eine kleine Lounge. Power services for today will be stopping momentarily. If you have any specimens outside of containment, return them. Das kann ich aber doch gebrauchen. Warte mal War jetzt kurz. vor bei mir recht stark auf Verlegen. An Zeit. Ja, bei dem großen Gebiet Wer ist auch redet nicht da noch? verwunderlich. Ist da Ja? irgendetwas, da redet doch jetzt. Ah, das ist nur der Fernseher. Schnauze! Ah, Entschuldigung. Schnauze! Ja, da haben wir sogar. Oh, da hättest du eigentlich Gegner. Ich meine, das ja auch schon mal. Ja, hier Doch, ist da auch hat's- Gegner. Das Einzige, was hier eigentlich fehlt, ist eine Ladestation. Da habe ich bis jetzt noch gar nichts gefunden. Sagst du, wenn du etwas musst laden, gell? Weil ich habe ja. Also meine Kopflampe muss ich jetzt aber die Kopflampe jedes Mal rausnehmen. Das ist ja auch mega blöd. Oh, Nachos. Fatzki, ich weiß momentan auch nicht wieso, aber ich bin die ganze Zeit am Hochladen. Alles. Ich meine, ich hatte Thermalhammer benutzt, der hat wieder voll Energie. Ja, also. Ja, eben, das finde ich auch. Also, wenn du stirbst, dann hast du es ja schon mal. Ich bin Das aber ist nicht wieder- gestorben. Also gut, einmal. Sonst kannst du auch laden, ja. Nein, aber eben, ich muss gar nichts laden. Es ist alles voll. Also, es gab irgendwo in der Nähe auch nicht. Ja, okay, gehen wir mal mit Militärsektor nochmal. Wow, wie das jetzt schon wieder ist. Ah, das Viech ist da wieder gespawnt. Da drüben eben nichts dann. Apropos, die Krebsli fangen, ich war auch nicht schlecht. Die Igel. Ich sage immer Krebsli, keine Ahnung wieso. Mal irgendwo mal. Nein. Wo haben wir so mal die Militärdudes gehabt? Ja, ich weiß es auch schon wieder nicht. Also Ah, ich glaube vielleicht da nicht so hinten, nein. Da ist ja eh jetzt Büro-Dings gewesen, oder nicht? Wenn mir die Stirnlampe müsste ich eh jedenfalls einmal laden. Da kommen wir auch rein. Und was gibt's da noch? Oh, auch ein Bord. Body. Da oben ist auch noch ein Lüftungsschacht übrigens. Muss man auch irgendwie rein. Ah, guck, ja. Nein, kommt man nicht. Dunkel nur raus. Ah, Genauigkeit 7. Immer noch nicht tot. Ja, als habe ich jetzt den getroffen. So. Ja. Weil, entweder war es jetzt wirklich gut zurückzugehen. Und weil dann kann man auch langsam beenden, weil ich glaube, zeitlich ist es auch schon wieder mal. Der habe ich auch jetzt wirklich. Autsch. Danke. Ah, ja, halt das was aus, ey. All vacant perforation resetting in 3, 2, 1. Reset complete. Ich glaube, ja, hier war der Militärdude. Haben da eigentlich auch jetzt so eine Gasmaske? Ja. Okay, Fatz, hier ist das Militär. Hier ist noch ein Aktenkoffer. Da ist noch so ein Rattenfänger oder was auch immer. Ja, das ist sicher aber auch Stufe 3, das wo der dran ist, oder? Keine Ahnung, warte kurz, ich schau mir hier das Monitor an. Ah, da bin ich dran gewesen, glaub ich. Oder auch nicht. Oh. Achtung, Militärheim hier unten. Klasse 4! Hier ist Klasse 4. Scheiße. Achtung, Militärheim, gell? Wird auch aufmerksam geworden. Ja, zwei von denen müssten jetzt hier sein. Da hat jedenfalls auch noch die Gasmaske. Ja, also die Labormaske, ja. Die müssen wir eigentlich haben, ich habe keinen Platz. Okay, warte, ich konsumiere mal das. Ich habe eine. Metallrad, haben wir schon mal. Klebeband und ein paar Computer zerschlagen. Da muss man Okay, auch das jedenfalls noch etwas reparieren bei dem Geschwür da. Hier sehe ich fast eine Tür. Okay. Los-Kontrollmodul. Das wollen wir noch haben. Aber das sieht irgendwie nach End-Ding aus oder so. So meine Güte, hier gibt es jede Menge Kisten und so. Da ist jetzt offen. Oh. Und sogar ein Schacht. Schlecht. Aha. Jetzt Ja. ist mir- Oh, und so, da hat es auch so Wasser. Aber eben so etwas war auch gut bei uns. Oder in der Nähe. Ein großer Wassertank. Wenigstens, aber. Wo? Der da. Was abfüllen? Ja, aber. Könnte. Ja, wenn wir das Ding könnte irgendwie anschließen an unseren Wassertank. Stoff und das Lehm. Brauche ich nicht. Das. Okay, das mal. Ah. Ah, Auf was genau lädt sich das jetzt nach? Wo muss ich die da haben? Moment. Nein, Metallrohr. Das brauche ich. Computer und Klebeband. Weil bei mir jetzt geht das Licht schon wieder, die Batterie wieder nach oben. Also meine Stirnlampe muss ich füllen jetzt dann. Schalt sie doch mal ab. Aha. Stimmt. Okay, hier geht's nicht weiter. Ah, das ist das gesehen, was ich vorher gesehen habe, glaube. Der Schacht. Okay, hier ist nix. There has been a complete containment failure. Please make your way to defense Ja, wieder ein paar Kisten, aber sonst auch nichts. means available. Ah, jetzt sind wir wieder zurück. Eigentlich. Und auch da muss man dann auch noch reparieren, bei dem Geschwür da. Oh, Heim, Militärheim. Hab Bock auf dich. Achtung, da ist Militärheim hier oben links. Da herkommst. Und das ist nur ein Anführer. Irgend so. Ah, naja. Im Gegensatz zu dir, du bist ein Verführer. Zwei von Militärtyp ist da. Okay, wie machen wir das jetzt am besten? Ich meine, da gibt's ja gar keinen Weg, glaube ich, oder? Hm, weiß nicht. Doch. Was ist denn hier unten? Der Koffer muss jetzt nicht. Ah. Die Schläuche habe ich. Ah nein, das ist wieder der Eingang. Stahlkabel nehmen wir gerne auch noch mit. Aber eigentlich müsste jetzt eher. Du hast gerade nicht eher ein Klebeband mit dabei, oder? Nein, absolut gar nicht. Was lassen wir da? Vom Stofffetzen brauche ich jetzt gar nicht. Vom Stromgehäuse mit. Ja, ah, da ist schon noch ein Stromgehäuse. Jetzt bräuchte ja. Militär, Heini. Achtung, Militär. Blut runter. Schon. Oh. Hat jetzt noch mal etwas geschnurrt, oder hat er uns bemerkt? Nein, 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 er geht ja bis hierhin. Ah, okay. Okay, das haben wir also theoretisch hier unten alles abgeklappert. Hier oben waren wir auch schon. Ah, Klebeband. Muss aber wieder etwas weg tun. Was nehmen wir da? Technikschrott. Nein, das nehmen wir da. Biomüll brauche ich nicht. Ah, Wir müssen jetzt nur noch herausfinden, wie wir jetzt da die andere Tür von der anderen Seite öffnen können. Wer stampft da rum? Was, wer stampft da rum? Ich glaube, über uns ist irgendjemand rumgestampft. Oder das war ich, weil ich ja gerade was aufgeschlitzt habe. Weiß nicht. Was? Da oben ist auch irgendwie gar nicht. Oh. Ganz spannend momentan leider, aber ich will auch nicht machen. Da oben auf dem Gestell ist auch gar nichts, oder? Muss das mega rumleckt momentan. Also gehen wir zurück zur Basis. Ja, ich glaub schon. Ich meine auch schon was 2:30. Ja, da können wir dann auch schon dann beim nächsten Mal die Dinge herstellen. Dass wir versuchen können, das mal hier einzufahren. Ja. Also, ich hatte jetzt noch 3 Klappband bräuchte ich jetzt. Da hätte ich auch eine Werkbank können machen hinten. Und da hätte man es auch grad schon dort können vielleicht herstellen, aber naja, nicht schlimm. Auf jeden Fall, meine Lampe ist jetzt schon fast wieder voll. Ah. Mein Darm, was sagt mein Darm? Dauert doch sehr lange, bis ich mich erleichtern muss. Also nicht mehr in dieser Folge. Das definitiv. Aber doch. Ja, du immer mit Aua, Aua. Ja, ich rechne einfach nur noch damit, dass es mir eins tätscht. Warte mal, jetzt kann man eigentlich sogar wahrscheinlich. Nur man weiß nicht, unter was das geht. Wahrscheinlich da. Nein. Was ist das eigentlich? Doch, Kurzschluss-Set. Müssen wir eigentlich können machen. Energiezellen haben wir noch übrig und der Druckluft. Ah, Kompressor muss ich wieder machen, aber das kann man auch machen. Druckluftkompressor haben wir. Und dann brauche ich jetzt noch eine Energiezelle, die ist da unten, wenn man nicht alles täuscht. Nein, sogar mehr. Gut, ein Überbrückungskabel oder wie auch immer das Ding heisst, haben wir schon. Kurzschlussset, Sicherheitswagen. Es hat zwar mehr Wagen herum, aber brauche nicht mehr, oder? Langt eins. Sonst haben wir ja irgendwann noch vielleicht irgendeins. Oh, 72, da habe ich mit 72 Klebepunkte. Nein, schön. Stapel Teile, ich nehme jetzt da mal grad mit. 4. Lederfetzen. Hier hat's noch einen Koffer. 2. Und Rohr habe ich, gut. Aber trotzdem, was genau lädt jetzt die Dinge auf? Und das ist das Rohr. Wieso wird das Rohr nicht angezeigt? Ist doch das, was ich brauche. Welches Rohr? Metall, ja, Metallrohr für die Werkbank. Ah, ich kann ja eigentlich auch direkt die Werkbank bauen. Ja. Muss ich ja das Material nicht mitnehmen. Da habe ich mal eine mit dabei noch. Nächstes Mal. Da muss ich das Material noch nicht mit dabei haben. Ja, theoretisch kann ich es auch mitnehmen, auch für zum Kochen und eben zu reparieren. Ja. Ich mache jetzt mal schnell mal zwei, eine groß, eine, was meinst du, eine mittlere Lagerkiste reicht mal am Anfang? Ja, ich würde, ja, aha, mittlere, ja. Ja, ich bin überladen nur wegen der Werkbank, ist es so schwer. Also im gelben Bereich zumindest. Okay, wir können sie auch auf der Waage drauf tun, aber es bringt aber auch nicht wirklich viel. He? Obwohl, wenn wir jetzt natürlich Herd, Koch, Werkbank hätten, würde ich es vielleicht trotzdem da auf unserem Wagen. Hey Fatzki, ich habe jetzt mal was hergestellt. Wow. Das ist jetzt, ob, ich sehe aber jetzt nicht so aus, als wäre jetzt. Aha, wenn jetzt aber nicht das Schild kannst tragen. Aber du hast ja eh. Ja, wie ist das eigentlich jetzt nochmal? Auf welcher Stufe kann man da, man hätte auch da haben wir andersrum können halten? Und mit zwei Hand jetzt auch noch? Nein, das habe ich noch nie hergestellt, so einen Hammer. Nein, aber der kleine Hammer, den ich jetzt noch habe, da kannst du doch auch mit ab einer bestimmten Stufe anders heben. Da weiß ich jetzt nicht. Mach ich auch Schaden mit dem Ding? Ich weiß auch nicht, den habe ich jetzt gekillt. Und den lasse ich jetzt. Der weiß jetzt gar nicht, ob ich ihm einen. Aua, ja. Weil das Ding ist so langsam. Ja, und halt, Ich ist schlag halt. ihm daneben. Okay. Ja, vor allem mit dem, was so schnell wegportet. Ja, ist nicht grad so geil. Schnauze jetzt. Okay, jetzt haben wir die Waffe ausprobiert, aber die ist auch nicht geil. Ja. Aber soll es nicht irgendwie was? Explosionsschaden machen oder etwas machen? Der Laserminen als Munition benutzt, trifft unglaubliche Technologie auf ein unglaubliches Gewicht. Ja, ich glaube, es hat jedes irgendwie so, von jeder Gegnertyp irgendwie seine Waffe Art. Weil, ja, eben auch mit der Schleifscheibe da ist ja auch irgendwie für die Pod-Viecher oder so ist jetzt, glaub ich, gut gewesen, aber gegen Militär habe ich fast gar nicht. Ja. Ja, wir benutzen uns nur die professionelle Waffen, die wir aber noch nicht haben. Wir brauchen noch Kanister. Das heißt, wir brauchen noch Feuerlöscher. Okay. Ja, also wenn ich sie nicht wieder auseinandergenommen habe, sollte man aber noch. Also ich habe jetzt mal zwei Feuerlöscher hier drin. Stimmt, was ist mit denen eigentlich? Die haben wir auch einfach mal mitgenommen. Stimmt, muss ich auch mal. Wo machen wir eine an? Also jetzt habe ich mal zwei Kanister für dich. Aber ansonsten habe ich gerade sonst nichts. Ah, hier hat's noch eins. Das heißt, wir brauchen wieder Feuerlöscher. Ah, das ist aber einfach schon ein bisschen nervig, dass wir jedes Mal einsammeln müssen und alles. Theoretisch haben wir einen Einkaufswagen hier, Fatzki. Ja, aber ich überlege mir auch gerade, ob ich den, einfach den mit dem mitnehme. Und vor allem, weil die Werkbank ist schon mega schwer. Dass wir das alles draufladen, eine Kochstation draufladen. Kurzschluss-Dinge kann man auch draufladen. Und dann nehmen wir das Teil mit. Ich glaube, macht mehr Sinn, als uns überladen, überzuschleppen. Du laufst schon gerne mit dem Ding, ich komme gar nicht klar. Nochmal Schädlingsfalle. Ich könnte es ja mitnehmen, da hätten wir dann schon zwei Lagermöglichkeiten. Und die Kiste hast du jetzt ja auch, oder? Ich habe eine Lagerkiste, ja. Macht ja auch drauf. Das heißt, die Werkbank. Warte mal kurz, machen wir noch Reparatur. Ja, und dann braucht man ja wahrscheinlich dann, ja okay, ob man Batteriezeug muss mit herstellen, sehen wir dann, aber da kann man ja dann genau dann machen. Steckleiste und Batterien, weil die haben, ja, weiß nicht. Jetzt haben wir natürlich auch die, wir haben, ja, Steckbrett könnte man versuchen. Am auch genug Material, was ist das? Die Toilette auch mitnehmen. Ja. Wo ist jetzt der transportable Kochherd? Wahrscheinlich bei Nahrung. Ah, mobiler Herd, oder? Ja. Einfach beim Kochen. Also wenn du links der Right Nahrung und Kochen anwählst. Also gerade herstellen. Bin ja gerade da. Ah, der Röntgenturm kann man auch noch nicht herstellen. Aha, stimmt. Soll ich Kochherd machen? Was? Kochherd grad. Nein, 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 ich hab schon. Ah, hast du. Das habe ich jetzt gemacht. Stolperfalle, weiss, ne. Könnte man eigentlich auch mal testen. Oder so Schockfallen, ne? Ein paar Sachen abzugrenzen. Aber trotzdem, ich liebe Ich mach mal Steckbrett habe ich jetzt mal gemacht. Zum schauen, was da jetzt alles kann dranhängen. Batterie. Ich meine, unsere Basis hier, das ist so sicher. Da kommt kein Gegner rein. Energiezelle. Ja, die ist schon immer noch die beste bis jetzt. Nein. Okay, Fatzki Stärke, wir haben schon auf Stufe 14 abgeschlossen. Da kann ich auf Stufe 15, maximal. Da macht mir keine Rüstung mehr aus. Nachladen Stufe 10 fehlen mir jetzt noch knapp 1011 Punkte. Zielen. Genauigkeit Stufe 8 abgeschlossen, okay. Also Energiezelle muss man mal schauen, haben wir jetzt aktuell nur noch eine. Was ist das jetzt genau? Ah, einfach so zum. Naja. Es ist einfach das Problem, wenn ich es angle, weiß ich nicht, ob das Ding wieder spawnt. Eine Bratpfanne, aber das hat, glaube ich, dort in der Nähe auch. Kühlschrank weiß ich jetzt nicht, aber das ist ja egal. Ja, ich glaube, das ist schon mal gut. Ah, da, aha, das haben wir noch nicht. Doch. Das geht auch. Aber das haben wir nicht. Okay. Ah. Haben wir aber. Nein, kann man wahrscheinlich nicht machen, weil wir das mit Zeug nicht haben. Keine Ahnung. So. So. Ah ja, den haben wir den. Was? Das haben wir gar nicht. Okay. Lass dir nur Zeit. Elektrowerfer könnte man für die Szene machen. Ich glaube, für die Roboter nicht schlecht. Aber ja, ich glaube, das Wichtigste Heim an sich. Wir haben für jetzt nächstes Mal. Ach, du bist jetzt schon unterwegs? Nein, oder? Also ich bin schon fast dort. Aha, du bist ohne Wagen gegangen. Jetzt hast du trotzdem mitgenommen. Ja, ich brauche auch ein bisschen mehr Stärke. Ach so. Ja, ist gut. Was jeder Weg, glaube ich, kommt. Sprint wird bei mir gerade erhöht. Wir könnten höchstens eben da eben noch was aufmachen hier. Wo die zwei Typen ja eben rumstehen. Da kommt ja kein Monster hin. Stärke Stufe 14. Klasse! Ich glaube, ich sehe einen dort vorne rumhampeln. Oh nein, ist schon. Wie schnell ist der Dude denn? Welcher Dude? Ja, der Rattenfänger. Was? Wieso nicht? Ah, du hast das Teil bei dir. Hahaha, na toll. Aber was haben wir jetzt? Bei dem Militärfahrzeug haben wir jetzt das Zeug, bist das Zeug am Aufbau, oder? Oder Quatsch an? Wow, das wieder ist, ey. Ich finde das niemals. Ist das da unten? Vielleicht. Oh, hi. Nein, ist es nicht. Nö, nö, nö. Wohl. Was? Eine Art eigentlich schon. Aber. Was aber? Oh, Das heißt, was ich dabei habe, ist ein Schraubenzieher. Scheiße. Oh, hi. Ich kann, aber. Also sobald die Werkbank hast, könntest du auch provisorisch machen, falls du das Material hast dafür. Aber. Hä? Oh, hi. Hey, Fatzki, Hallo, ja. Wenn ich Werkbank wegnehme aus dem Rucksack, direkt in die Lage bei mir, dadurch verliere ich Gewicht. Okay. Nur wenn sie in der Hand hast. Nein, weil ich sie im Rucksack habe. Also ich weiß nicht, was schießt oder irgendetwas oder explodieren. Moment. Das ist das Aquarium. Ah, ich finde das niemals wieder der Weg zum. Okay, das war das. Das muss man Ah, doch, vorstellen, da das Vieh vorne, war stimmt. bei mir, Hast ja schon. aber es kam gar nicht näher. Es blieb draußen rum. Hallo. Warte kurz. Ach, komm jetzt. Ja, aber wo? Was habe ich Spezielles? Kannst du das eine Bett mal wegmachen hier? Ja. Uiuiui. Und ich baut. Und der muss ich mal die Batterie am besten noch anmachen, vielleicht. Eigentlich jetzt Steckleiste, nein, die Steckleiste habe ich ja auch in der Ding reingemacht. Dann mache ich die mobile Ladestation gerade hier an, die Kiste, neben der Werkbank. Kann man auch hier jedes Mal aufladen. Ich glaube unterwegs, naja, kann man machen, braucht es aber glaube ich nicht. Auf jeden Fall, Falls, kommen wir mal zu mir rüber. Ja. Hier was zusammenzubauen. Ja. Aber Ah, ja, das, aber das ist schon mal gut. Ich weiß nicht wieso, aber das Monster kam gar nicht rein hierher. Es ist einfach dort beim Tunnel rumgeschwebt. Okay. Und aus der Distanz beobachtet. Also ich nehme mal an, töten muss man es früher oder später trotzdem, weil es irgendwelche Materialien gibt, wo man halt braucht, aber solange es irgendwie nicht wirklich angreift, wenn man nicht selber zu nahe geht, was ist mir eigentlich vorerst mal schon, aber was hat er nicht. Aber eben, es werden wahrscheinlich für einen kurzen Moment, also für morgen und so, werden wir wahrscheinlich keine Aufnahme machen. Weil das ist so ein weitläufiges Gebiet hier und wir wissen nicht, was wir tun müssen. Ja, voll. Dass wir zuerst mal alles erkunden. Falls wir etwas finden würden, würden wir es natürlich. So. Ach, bin ich am Löffelchen liegen oder ins falsch rum, Mann? Was? Ah, was für ein hübsches Pärchen hier. Geil. Dann würde ich sagen, wir machen jetzt mal Feierabend. Was meinst du? Also, wir haben zwar zwei Betten da, aber sind natürlich kein Speicherpunkt, aber Speicherpunkt, also Spawnpunkt haben wir eh. Ja doch, dann haben wir jetzt gute Fortschritt wieder gemacht. Da kann man aufladen, da kann man jetzt reparieren. Das Einzige, was man dann noch muss machen, wieder alles mit Batterien. Oder hast du jetzt einfach alles mit dabei? Dann müsstest du ja eigentlich Steckleiste und Batterie haben. Die könntest du gerade vielleicht hier noch an die Wand hängen oder so. Oder Ja, irgendwo. in die Kiste reingesteckt. Ah, okay. Einfach nur die Frage stellt sich wegen dieses komische Viech, was einfach plötzlich spawnt. Was genau ist denn das überhaupt? Moment, Industriebatterie ladet sich selber, also kann man selber aufladen. Ich hätte ein Ladedings angezeigt. Ah, muss ich jetzt wahrscheinlich so machen. Mit die Gabel. Ah, shit, muss ich es über. Okay, dann machen wir es halt über. Wenn du es nicht anders willst. Also könnte es gerade so. So. Ja gut, Sprint geht noch bei mir hoch. Sprinten habe ich jetzt auf Stufe 3, 12 abgeschlossen, 13. Werfen ist bei mir sau schlecht. Schleichen muss ich wieder ein bisschen mehr. Ja. Schrotflintenmunition. Oh, bin ich ja auch schon out of money. Dafür brauche ich auch Papier, glaube ich. Das ist tot, oder ist das wieder ein Name? Das ist da mit dem X-Ray. Ah, da braucht man Schraubenschachtel, verdammt. Kannst aber ja automatisch Metall-Ding Eisen, dann kannst du. Ach, das ist nur da. Ja. Okay. Das Ah. ah. Da sind wir beim letzten Mal fast gescheitert. Apropos, Hm? Was? Für, dass wir das neue der Folge noch schnell haben. Hey, wieso ist das links gesteuert? Hey, warte kurz. Oh. Autsch. Okay, fahr, Fatzki. Da kommst du ja gar nicht hin. Was sollen wir mit dem Dings da hin? Außer da, warte mal. Ah, das steuert sich ja auch wie. Ah, ja. Ah, ja. Und macht Spaß, mir auch. Ah, Na komm schon, gib Gas. Das ist defekt. Ah. Aua. Ob man das eine kann aufräumen damit, werden wir wahrscheinlich jetzt in der nächsten Folge herausfinden. Und damit würde ich sagen, Oder soll ich noch Danke. schnell? Nö, oder? Danke fürs Zuschauen. Und bis zum nächsten Mal. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao. Tschüss.